Habe die Ehre und Servus beim neuen Volex, okay, ich hab falsch angefangen, nochmal. Ich wollte gar nicht sagen. Beim neuen Podcast, genau. Habe die Ehre und Servus bei einer neuen Folge Viva la Movilusion und es ist wieder mal soweit, die beliebteste Folge aller Zeiten wird heute entstehen und zwar die Volex aus dem Februar 2022. Heute ist wieder mal besonders, weil wir haben wieder mal einen Gast dabei und zwar einen Sofahelden. Die heißen wirklich so, falls ihr es nicht kennt, checkt es mal aus, sofahelden.de und wir haben den Mike dabei. Mike, habe die Ehre. Nicht unser Mike, du bist Start. Okay. Servus Mike, du bist Start, gell? Jetzt rede ich. Danke für die Anmoderation. Ja, was soll ich großartig sagen? Du hast es ja schon alles gesagt, schaut's auf Sofahelden. Kurz meinerseits, wer mich nicht kennt, und das wird wahrscheinlich jeder sein. Ich habe die Seiten vor 10 Jahren mal gegründet. Wir sind ein Team, machen im Grunde das Gleiche wie ihr, nur in Schriftform. Wobei wir sogar schon einen Podcast gehabt haben einmal, aber das haben wir irgendwie aufgrund von Arbeit und chronische Unlust eingestellt, glaube ich. So. Und ich habe mich eigentlich total gefreut. Ich habe das gesehen dann mit dem Podcast und dann denke ich mir, oh Gott, die letzte Folge habt ihr irgendwann 2020 aufgenommen, oder? Ich kann es da gar nicht mal sagen. Ich muss halt echt nachschauen, weil wir haben ja verschiedene Formate gehabt. Wir haben einmal immer wieder Leute eingeladen, irgendwelche aus dem Filmbereich, teilweise sogar Amis haben wir mal gehabt, wo wir auf Englisch dann Interviews gemacht haben, was ganz witzig war. Was aber trotzdem, wer hört das dann? Dann hast du irgendeinen Ami dabei, der im C-Movie, D-Movie-Style da irgendwo ist, weil einen anderen kriegst du ja nicht. Und war aber trotzdem interessant. Und dann halt natürlich auch im Grunde tatsächlich wie ihr, nur ihr macht es halt einfach besser. Das muss man sagen, ihr macht es gescheiter. Oh, ist das schön. Wow. Ja, der Mike steht hinter mir und hat gesagt, ich muss das sagen. Kann ich das letzte aussagen? Ja. Das war alles freiwillig, was da gerade gesagt worden ist. Ja, gut, okay. Na, passt. Uns gefreut, dass du dabei bist. Und mich auch, Dankeschön für die Einladung. Gern. Und ja, dann legen wir einfach mal mit unseren Volex los vom Februar und erzählen wir euch, was uns alles so auf den Sack gegangen ist oder was wir geil finden. Und jetzt darf unser Mike anfangen. Ah, darf ich jetzt auch mal was sagen? Ja, Falle, bitte. Alles klar. Bevor du weiterhin einen Mike bedrohst, trittst lieber ein bisschen. Die Sätze ist, also ich fange jetzt einmal mit dem Bodensatz an, mit meinen 2 Arschbomben, die wo eigentlich 2 Filme sind, aber im Endeffekt treffen beide Kritiken oder Sachen, da wo ich was zu meitern habe, auf beide Filme zu. Und zwar ist das einmal The Wolf of Snow Hollow und einmal Werewolves Within. Was? Die Wolf of Snow Hollow hat dir nicht gefallen? Ich hab gedacht, den hat der Kani schon gesehen und hat ihn hochgepriesen und hat gemeint, das ist der beste Film aller Zeiten. Ja, das war ungefähr mein Wortlaut. Ich glaube, dass der Kani gesagt hat, der hat sich gelangweilt, wie scheiße war sein Wortlaut, wenn ich Kani zitieren darf. Nein, so schlimm war's nicht. Ich hab den nicht schlecht gefunden, aber der hätte wesentlich mehr Potenzial gehabt, habe ich gesagt. Okay. Ja, Potenzial hätte er auf alle Fälle gehabt. Also es ist halt bei beide Filme, es werden Ermittlungen angestellt quasi, weil Morde passieren. Und es werden halt ein Haufen Dorfbewohner so schrullig wie es geht irgendwie dargestellt. Müssen sie halt in manche Filme oft an Fargo messen, da wo ja die Schrulligkeit auf Anschlag gedreht wird. Aber in den 2 Filmen, da ist das alles so übersteuert und so gewollt, dass das wirklich grauslich zum Anschauen war. Also, echt jetzt? Ja. Aber das ist doch der, wo der Robert Foster seine letzte Rolle gehabt hat, oder? Mhm. Der Wolf of Snow Hollow. Ja. Ja, genau. Ja. Aber das hilft leider nicht. Macht er wenigstens eine gute Figur? Robert Foster eigentlich immer. Aber der Regisseur Jim Cummings, der wo er gleichzeitig die Hauptrolle spielt, also grauenhaft. Also war wirklich unter aller Kanone. Aber das Poster ist doch schön. Das Poster ist wirklich schön. Aber die wieder etwas, was schön ist und er aber nicht weiterhilft dem Film. Also und auch bei Werewolves Within, da haben wir noch ein wenig eine andere Ausgangslage quasi, dass ein neuer Polizist in ein verschlafenes kanadisches Dörfchen kommt, wird da in der Nacht in seinem Hotelzimmer, wo er quasi drin wohnt, mit viel andere Leuten, eingeschneit.
Und weil die Straße wird quasi von einer Lawine verschüttet, jetzt sind quasi ein Haufen Leute aufeinander in einem Hotelzimmer oder in einem Hotel allgemein eingesperrt und da passieren jetzt auch Morde. Wenn man dann einmal gesehen hat, warum die Morde passieren und wenn am Schluss der große Reveal kommt, warum das Ganze passiert, sagst, wenn du das Ganze nochmal überlegst, wie die Leute gestorben sind und wer da alle dabei war und dass manche Sachen andere Leute überhaupt nicht aufgefallen sind, ja, schrecklich. Also ich habe mich wirklich ein paar Mal erwischt, dass ich mir bei Werewolves Within auf den Kopf gehauen habe. Das war unfassbar. Werewolves Within, ist das so ein Add-on, ne? Nein, das ist so eine Videospielverfilmung von 2021. Das Videospiel hört auf demselben Namen, Werewolves Within. Mhm. Ja, und es werden auch ein paar Referenzen gemacht an Videospiele und so. Aber wie gesagt, die kannten auch Referenzen gewesen sein an das Spiel selber, das, wo ich nie gespielt habe. Ja, aber du kannst mit Videospielen von Hause schon nichts anfangen. Nicht mehr. Warum soll dir dann auch der Film gefallen? Ja. Das war gut. Ja. Corby spricht weise Worte, wie immer. Wie immer. Danke, ich sag heute nichts mehr. Aber was das interessant ist, der Redakteur von uns, der hat ihn angeschaut und der war total begeistert. Von was für einen? Von Werewolves Within. Wir haben ja ein Punktesystem bis 10 und der hat 9 von 10 gegeben. Und bei mir oder Letterbox technisch, da geht's ja 1 bis 5, da hat jetzt 2 gekriegt. Ja, da siehst du mal wieder, wie die Unterschiede sind, gell? Ja, voll. Also es ist halt, er schwankt halt immer ganz stark zwischen, er schwankt eigentlich nicht. Es ist hauptsächlich eine Komödie mit ein paar atmosphärische Einlagen, aber der Humor, der ist so dermaßen gezwungen. Also ich hab bis auf ein paar Mal so, dass ich ganz leicht ein Zucken gekriegt habe in der Gesichtsregion, wo mein Mund ist. Es war ganz ein leichtes Zucken, aber wirklich Lacher oder so habe ich wirklich nie müssen. Er war wirklich nie gruselig, er hat eigentlich nie so richtig Zunden in dem, was er eigentlich gerade vorgehabt hat. Du bist ja aber ganz andere Sachen gewohnt. Also sagen wir, dein Horror-Maßstab oder wahrscheinlich dann auch dein Comedy-Maßstab ist ja extrem Mike, der weit Comedy-Maßstab ist grausam. Der hat den schlechtesten Humor aller Zeiten. Ich wollte gerade sagen, der kann ich werden. Das ist so schlimm, der Mike, der lacht über Scheißdreck, das kannst du nicht vorstellen. Und wenn wir alle lachen, hockt er da und regt sich auf, weil es nicht lustig ist. Ja, weil ich es nicht verstanden habe dann wahrscheinlich. Ja, das kommt auch noch dazu. Also gesunde Mischung bei Mike aus nicht verstehen und beschissener Humor. Ja. Aber Mike, also am Maßstab nackte Kanone, das ist schon witzig, oder? Vollgas. Da brich ich weg. Okay, gut. Ah, gut, Gott sei Dank. Das heißt, das ist dann so kurz jetzt aussitzen müssen mit dem Schnaufen. So Sendler-Niveau oder was? Was? Ist das dann so Sendler-Niveau oder was? Ja, weil Sandler ist jetzt eher wieder so Humor unter der Gürtellinie irgendwie, aber es sind nicht so, die Charaktere die haben teilweise nur am Rumschreien, so total overgeacted und eigentlich immer drüber. Und dann haben wir so ein schwules Pärchen, die wo also super schwul sind. Ah, die muss dann ich haben wir also ein Hillbilly-Pärchen, die wo so super Hillbilly sind und nur mit Schimpfwörter um sich schmeißen und so mega abgefuckt sind und da ist eigentlich jeder so drüber, dass ich sage, ja, na. Ist das dann so ein Humor wie Zucker und Dale versus the Evil? Hätte er da gern. Er mehr hat gern in die Richtung gehen. Das schafft er nicht. Corby, wie viel Komödien zählst du noch auf und fragst, ob das so ein Humor ist wie bei dem Film? Tropic Thunder wollte ich jetzt noch einmal ansprechen. Mit dem Querverweis auf unser Podcast. Den fand jetzt sie wieder gar nicht lustig, also wo wir wieder beim Einordnen sind vom Humor. Ja, und dann machen wir natürlich nur schnell den Bogen zu Fraktus, dass du dir endlich mal anschauen musst, dass du wirklich was aus den Mike, du schaust ich schau mir doch jetzt für einen Corby einen Trollhunter an. Jetzt gibt's mir bitte einen. Ja, die möchtest du sehen, du Wildsau, aber ich überhaupt nicht. Doch, ich hab mir die Maradona-Doku anschauen müssen. Ich hab mich gezwungen und du musst ja mal für was zum Gehen. Überhaupt nicht. Du liebst dann Maradona, hast du gesagt, und du freust dich voll. Opfer für den Podcast, nicht eins. Wahnsinn. Flip aus mit dir. Wie bricht's zusammen? Oh Mann. Also wenn es so weitergeht, dann kommt bald eine Fatality. Ja, aber jetzt gibt's ein paar X-Ray-Moves. Aber Mike, wenn das dann jetzt bei Arschbomben waren, was hast du denn kurz gesehen? Also kurz habe ich gesehen, weil ich habe ja seit kurzem wieder Free TV mit Magenta. Und wer Magenta hat auch die Serie Chapelwaite. Die Serie basiert auf einer ganz kurzen Kurzgeschichte vom Stephen King aus dem Buch Nachtschicht und nennt sie Briefe aus Jerusalem. Und ist im Endeffekt die Vorgeschichte von Brennen muss Salem's Lot. Das war wirklich ganz stark. Also so wie die Serie aufgebaut war und so wie die Atmosphäre war und die Ausstattung, so stelle mir ich eine Lovecraft-Verfilmung vor. Das war ganz, ganz stark, ganz atmosphärisch, teilweise richtig krass blutig, mit verdammt wenig CGI.
die ganzen Umgebungen, das Dorf und so weiter und so fort, wo das spielt. Also da wird hübsch wenig mit CGI gespielt, das sind wirklich nur echte Bauten, die Kleidung von den Leuten schaut brutal authentisch aus und was die aus der Kurzgeschichte rausgeholt haben, war ganz stark. Also ich habe mir dann auch nebenbei, während ich gesehen habe, okay, Chapelwaite, und habe mich da ein wenig so informiert, habe ich dann nebenbei auch noch das Hörbuch gehört von Nachtschicht und habe mir das nochmal angehört, dass ich ein wenig einen Vergleich habe und sie verwurschteln eigentlich so ziemlich alles aus dem Buch und dichten natürlich noch ein wenig was dazu, weil das sind 10 Folgen, da muss natürlich noch ein wenig was dazu, ist ja klar. Und ist aber alles total schlüssig. Das Ende, also wieder, wo wir wieder bei die Serien sind, die nie abgeschlossen werden oder dann ein offenes Ende haben. Ich werde jetzt nicht spoilern, aber das Ende kann man so stehen lassen. Also wenn die Serie jetzt so eingestellt wird, darf das voll passen für mich. Also das Ende ist vertragbar, man kann zwar weitermachen, aber ja, wir schauen, wie das Ganze ankommt. Die ist seit November 2021 wird die bei Magenta ausgestrahlt und ich habe mich eigentlich jetzt auch nicht informiert, wie gut die eben auch gelaufen ist oder was. Aber ich kann es total empfehlen, weil das ganz von der Atmosphäre her super stark war und hat ein bisschen erinnert an die Mike Flanagan Sachen, die auf Netflix laufen, wie jetzt zum Beispiel Midnight Mass. Mhm, cool. Also tatsächlich mal eine der besseren Stephen King-Verfilmungen, oder absolut. Was? Fand ich echt super. Und in der Hauptrolle haben wir einen Adrian Brody. Den sehe ich eigentlich von Haus aus gern. Der kann ja nicht schlecht schauspielern, das ist sein Problem, ja. Ja, nicht einmal wenn du sagst, Schauspieler schlecht, das kann er nicht. Nein, ich kann nicht. Also, und es ist die Serie schlägt jetzt aber auch keinen direkten Bogen zum Film im Endeffekt. Also da haben die sich schon ein wenig was auflassen, aber wie gesagt, so wenn es jetzt enden darf, war das vertretbar. Und ja, kann ich eigentlich wirklich nur ans Herz legen. Ich weiß nicht, ich glaube, ich kenne keine Sau, der wo Magenta oder irgendwas so ein Zeug hat. Das ist, glaube ich, nicht mehr cool. Das haben die Jungen haben das nicht mehr, gell? Das ist so 80er. Ist das 80er? Ja, so 80er-Streaming ist das. Ich hab mich gerade gefragt, warum du ganz freudig sagst, ich hab endlich wieder Free TV. Ja, weil das wieder mit schön ist, das perfekte Dinner zum Schauen. Ich sag's, wie es ist. Spinnst du? Ja. Und ich hab mir dann auch, weil ich gesagt habe, juhu, Free TV, dann hast du RTL 2 da. Und dann haben wir gedacht, jetzt, eine Folge hat's für TV, hat's aber herzlich, bam. Und ich hab mich so schlecht gefühlt, wie selten in meinem Leben. Also das ist wirklich sowas von fremdschämig und wie sich die Leute wirklich im Fernsehen präsentieren, das ist unfassbar. Kein Zahn im Maul und Psuffer und was weiß ich, unfassbar. Also eine Folge und dann war es wieder zu bei mir. Was ich nur empfehlen kann, was mir sehr gut gefallen hat, das ist wie heißt's? Kitchen Impossible. Mhm. Das hat mir auch gefallen, das schaue ich auch hin und wieder. Aber das mag vielleicht keiner hören, gell? Das schneid's bei Döse, Korbi. Das interessiert mich jetzt total. Ist das wo es irgendwas kochen aus die Restel? Nein, wie heißt der? Das ist mexikanisch, was du meinst. Tim Melzer, oder? Der Melzer, genau. Ja. Der Herr Melzer tut, der lädt sich einen Sternekoch oder einen Starkoch ein, dann kriegt jeder 2 Gerichte vorgesetzt, die er quasi nicht weiß, was drin ist, muss anhand von dem, wie es zusammengestellt ist und wie es schmeckt und was weiß ich, muss er rausfinden, wie das Gericht gemacht worden ist. Und das sind natürlich keine normale Gerichte, wie jetzt sage ich, brate zum Beispiel ein Schnitzel aus, sondern das sind schon ganz brutale Sachen. Und die müssen das erschmecken und dann schauen, wie es auch gemacht worden ist, von der Machart her. Und ja, ist cool, gefällt mir. Ja, ohne Magenta TV natürlich für den Arsch. Nein, du kannst bei Fox so schauen, ganz normal. Ach so, ja, jeden Sonntag gar nicht. Ja, ich mal auch nicht, aber das habe ich da, das wollte ich mir schon lange mal anschauen, weil es mir ein Spätzle empfohlen hat und ich habe da gleich 2 Folgen hintereinander angeschaut, weil das wirklich interessant war. Ja, also sagen wir mal, von Kitchen Impossible habe ich auch schon viel Gutes gehört, aber sagen wir mal, deswegen da ich mal jetzt nicht unbedingt Free TV anschauen. Also, ja, verstehe. Allein wenn du schon sagst, irgendwelche RTL 2 Produktionen, das zerreißt mir innerlich echt mein Herz, weil ich mir denke, wie kann man dafür auch noch Geld ausgeben? Und die können sich das leider nur anschauen. Das stimmt, das verstehe ich auch nicht. Das war früher aber normal. Ja. Genau. Ja, aber war das nicht so schlimm früher. Es war nicht so schlimm. Ich weiß nicht. Nein, das jetzt ist doch Anschlag. Früher hat man in der Samuel Talkshow gesehen mit Andreas Türk oder so. Und das siehst du gar nicht mehr. Du siehst da nur noch Erstlige, die wo sie Skater schnorren und irgendeinen Scheiß machen oder gar nichts machen und. Lass mich in Ruhe. Ja. Das war Hans Vierte Vater genau zu dir passen. Nein, ich arbeite halt wieder. Hey, kann ich bitte hier einen Applaus einfügen? Okay. Standing Ovations.
Hast du nur FC Mike, bevor du mir lang umdreht? Warte mal ganz kurz, weil dazu was passen, was ich gesehen habe. Das wäre jetzt zwar ursprünglich nicht in meine Rolex drin gewesen, aber habt ihr die Discounter gesehen bei Prime? Noch nicht. Na? Also, mein Bruder hat mir das empfohlen, weil ich zum 1000. Mal gesagt habe, er soll sich endlich The Office anschauen, damit er mal was Lustiges sieht. Und dann hat er gemeint, ich soll mir doch mal die Discounter anschauen, das ist was, da hat er sich totgelacht. Und ich hab mir dann 5 Folgen angeschaut und hab mir gedacht, wann kommt denn der Part, wo man sich totlacht? Ja, das hab ich auch gehört. Ich hab von 2 Leuten gehört, einer hat auch gesagt, das ist mega lustig gewesen, und der zweite Part hat gesagt, er hat ungefähr alles nicht lustig gefunden. Wir haben aber auch schon Leute LOL empfohlen und das war der unlustigste Scheißdreck, den ich jemals gesehen habe. Du bist der unlustigste Scheißdreck, den ich jemals gesehen habe. Nein, du bist einfach keinen Humor. Ich muss ja nur jetzt schon nach meinem Pastewka-Ding. Ja. Oder Krömer. Der Hund ist tot. Hör dein Loch auf. Das ist Kackhumor, ist das. Da sagt das jetzt Herz gerade wieder, was ich vorher erklärt habe, der Mike und sein beschissen dämlicher Humor. Und weil er es nicht versteht. Also, Werewolves Within war super, oder? Bester Film ever. Bester Film. Gott, ich hab's nicht kennt. Bist du jetzt fertig mit dem Scheiß? Nein, ich hab eine Sache hab ich noch, das fand ich wirklich ganz stark. Eins noch, nur eins. Okay. Dann bin ich ewig. The Woman in the House Across the Street from the Girl in the Window. Hab ich mal angeschaut. Gesundheit. Das ist so geil, wenn mir das jemand sagt, was schaust du denn zur Zeit an? Die Serie mit dem langen Namen hast du gerade. Ja. Oder nur The Woman. Hast du das quasi auch angeschaut? Nein, ich noch nicht. Also immer wenn es mir jemand gesagt hat, was er sich gerade anschaut, dann hat er mir immer nur gesagt, er schaut sich gerade die Serie mit dem langen Namen an. Ah, okay. Ja, dann fand ich super. Also ich war begeistert. Es ist, man meint anfangs nur, das Ganze ist ernst gemeint, ist aber im Endeffekt eine Parodie auf die ganzen Thriller, die man da in die letzten Jahre so angeschwemmt gekriegt hat, wie The Girl on the Train oder The Girl on the Window oder sowas in die Richtung, oder Das Fenster zum Hof oder sowas. Ist sehr schwarzhumorige Thriller-Serie. In der Hauptrolle die Kirsten Bell. Die spielt sie übrigens an Wolf, die ist mega gut in der Serie. Ich habe ja schon von Leuten gehört, die das ganz schön beschissen fanden, aber da muss ich leider dazu sagen, die haben von einer ernsthaften Serie ausgegangen. Also wer dann irgendwie spätestens nach der 2. Folge noch nicht checkt hat, dass das Ganze ein Riesenspaß ist, der hat wahrscheinlich mit der Serie keinen Spaß, weil er dann die ganze Zeit denkt, er wird verarscht. Aber es ist wirklich eine Parodie auf die Art Thriller. Also ich gebe jetzt ein kleines Beispiel. Die Tochter unserer Hauptdarstellerin ist gestorben. Deswegen hat sie ein Trauma, und sie ist deswegen gestorben, weil der Vater ist so ein Psychologe von Gewalttäter, und dann bringt eine Kinder mit zur Arbeitstag, und er nimmt sein Kind mit und muss einen Massenmörder interviewen, der heißt der Massacre Mike, und er lässt sein Kind aus Versehen in dem Raum mit dem Massacre Mike, und der frisst das Kind zusammen. Also wer jetzt noch nicht gesagt hat, ja, das ist lustig oder das ist alles überspitzt, dann kann ich gleich nicht helfen. Aber so in der Art ist das Ganze aufzügig. Die Auflösung ist zum Haare raufen, wo du sagst, wow, leck, das hat der Argento in die 80er Jahre schon gemacht. Ich sehe jetzt keinen Film, weil das war ein Spoiler, aber es ist unfassbar, wie ideenreich das ist, wie twisty. Also der hat wirklich pro Folge mindestens 3 Twists drin, und hangelt im Endeffekt von einer obskuren Situation zur nächsten. Mhm. Absolute Empfehlung. Mhm. Wie viele Folgen sind das? 8 Stück, und da dauert eine Folge im Schnitt 25 Minuten, also wir haben es auf 2 Tage gekostet, 2 Abende haben wir es durchgeschaut. Okay. War's super. Okay. Und wo läuft das? Netflix? Netflix, ja. Hätte auch wieder so ein Ende, wo man sagt, okay, kann es weitergehen, kann aber auch nur so ein Seitenhieb sein für jemanden, wo es interessiert, der wo sagt, hey, schau ich jetzt nicht, weil ich weiß nicht, ob es ein Ende hat. Hat ein Ende, ein ziemlich cooles, nur es gibt nur so einen Seitenhieb, wo man sagt, ja, eventuell kann noch was kommen. Aber die erste Staffel war hervorragend. Ja, cool. Das ist schön. Bitte der nächste. Ja, dann lassen wir doch gleich mal unseren Gast, den nächsten Mike, mal raushauen. Was hat er denn im Februar alles getaugt, oder was ist da auf die Nüsse gegangen, Mike? Du, ich hab die ganze Zeit das überlegt, wenn ich dran bin, wenn ich meinen Namen her, mit was ich anfange, weil ich weiß, dass bei dem einen wir ja Diskussion auslösen, und jetzt haben wir gedacht, die Diskussion machen wir nachher. Die machen wir später. Also tatsächlich einen, wo ich mir wieder angeschaut habe, weil der jetzt auf Amazon wieder neu drin ist, oder halt wieder bei Amazon, ist Mississippi Burning. Und super. Ich weiß nicht, ob ihr den gesehen habt, aber das ist für mich halt immer noch einer der krassesten, geilsten, ist immer ein falsches Wort eigentlich tatsächlich bei dem Film, aber einfach einer der krassesten Dramen, die ich gesehen habe. Erstens, weil Gene Hackman und Willem Dafoe einfach geil spielen, und weil das Ding halt einfach vom ganzen Drumherum
einfach so real wirkt und basiert ja auf wahre Ereignisse. Ja. Kurz mal, worum es geht, falls den einer noch nicht gesehen hat, tatsächlich, das spielt halt in die 60er in Mississippi, wo ja von Haus aus Ku Klux Klan und so weiter war und letztendlich halt natürlich die, nennen wir es mal, Schwarzen einfach keine Rechte hatten und eigentlich wirklich dann mittendrin einfach aufgehängt worden sind, weil das halt da einfach normal war. Was allein schon krass ist, wenn man sich vorstellt, das war vor 50, 60 Jahren. Ja. Und das ist passiert, also das ist schon krass. Und es geht im Grunde darum, dass 2 FBI-Agenten halt in so eine Kleinstadt kommen und mehr oder weniger einen Fall aufklären wollen und dann geht's halt los. Ich will da jetzt auch nicht zu viel voran, aber wirklich, wer Amazon hat oder auf Amazon Prime halt schaut, unbedingt anschauen, weil das ist einfach so ein kranker Film. Du sitzt danach und ich denke mal, das ist so das Typische, wenn man mit Spätzeln irgendwie redet oder jetzt auch in der Runde, da sagt man, ja, was war da cool, was war da schlecht irgendwie. Man redet einfach drüber und bei Mississippi Burning, da kommt der Abspann und du redest gar nicht, weil du schluckst eigentlich bloß. Das ist so krass einfach. Ja. Habt ihr nie alle gesehen? Ich hab auch erst vor kurzem angeschaut. Nein, ich nicht, aber so wie du es gerade beschrieben hast, das klingt für mich so ein bisschen nach der Fall Colini, wo man dann auch am Ende da sitzt und denkt, what the fuck? Also Fall Colini war krass. Und ich bin schon so alt, dass ich den in den 90er irgendwann einmal gesehen habe. Ich kann mich da an nicht mehr viel erinnern, also das schreit fast nach einem Rewatch. Und William Dafoe geht eigentlich immer, egal in was für einer Form. Ja, genau, und der Gene Hackman in dem Streifen, der ist echt Weltklasse. Also und da ist echt so, dass er noch da sitzt und denkst du, Mann, warum habe ich mir jetzt selber den Sonntag versaut? Jetzt bin ich wieder nur deprimiert. Aber mir ging's auch so. Ich kenne den von früher noch. Bin ja auch schon ein bisschen älter Semester und habe gesagt, den muss ich mir unbedingt wieder anschauen, weil ich meine, der ist 88 rausgekommen und ich habe den garantiert jetzt 20 Jahre nicht gesehen oder so. Na, also ich hab den null am Schirm gehabt. Das kann sein, dass ich jetzt vor kurzem bei auch schaue, was halt immer wieder dazukommt, da mal drüber gestolpert bin, aber klingt auf jeden Fall vielversprechend. Also unbedingt anschauen, aber tatsächlich schau dann entweder vorm Bett gehen, weil dann denkst du weniger drüber nach oder gleich beim Aufstehen, weil dann kannst du den ganzen Tag drüber nachdenken. Das, also er schockiert, ich finde nach wie vor er schockiert, auch wenn es halt trotzdem schon Richtung Spielfilm ist. Aber ich meine, für mich ist es generell alles, was halt Rassismus ist und auch natürlich mit dem Ku Klux Klan, da denkst du einfach nach. Warum ist das so? War das echt so? Ich meine, was war in Deutschland denn? In Deutschland gibt es das ja so nicht. Aber in Amerika war es halt einfach normal. Also, was heißt, nein, normal ist übertrieben, aber das ist schon, ja, war schon ein fieser Film, definitiv, aber ein verdammt guter Film. Ja. Danach habe ich mir noch den Skin angeschaut, kennst du den auch? Boah, leck, da kenne ich den Trailer. Ja, mit dem Typen, der so ein Pfeil übers Gesicht tätowiert hat und so, der Aussteiger von so einem rechten Verein. Also das schaut ja voll krass aus. Den haben wir gleich danach angeschaut, weil er noch nicht gelangt hat, weißt, dass ich schon total depressiv war nach Mississippi Burning. Dann haben wir den angeschaut und der, Spoiler, der macht's nicht besser. Also ich kenne nur das Cover, also das Beutel, aber den Film habe ich nicht gesehen. Musst du mal anschauen, der ist auch der ist auch richtig stark. Wo ist der auf Amazon oder wo? Entweder war der zu der Zeit, entweder ist der auf Prime oder ich habe mir den bei den Prime Deals geliehen. Das weiß ich jetzt gar nicht mehr sicher. Ja gut, kann ich mal nachschauen. Den kann man schon auftreiben. Gut, also wie gesagt, jetzt gehen wir mal ein bisschen in eine andere Richtung tatsächlich, weil wo ich mich so unglaublich gefreut habe und wo ich so wirklich unglaublich enttäuscht war, war das Buch von Boba Fett. Sehr geehrte Damen und Herren, Sie hören jetzt eine Spoilerwarnung für The Book of Boba Fett. Vielen Dank. Den habe ich auch dabei. Den hast du auch dabei. Ich habe auch dabei, aber... Kann ich bestimmt nicht auf die boah, Scheiße, sondern... Das glaube ich auch. Ich habe ihn in der anderen Richtung dabei, genau. Okay, pass auf, dann bin ich jetzt gespannt. Das wollte jetzt gerade sagen, dann können wir ja jetzt loslegen. Ich würde sagen, einfach die nächste halbe Stunde einfach das Maul halten. Wir reden jetzt da mit Pro und Contra. Corby, Mike, kurz einen Kaffee. Aber wie, ihr spoilert. Ja, weil ich spoilert man. Jetzt pass auf. Also, ich fange jetzt einfach mal an, weil ich tatsächlich Mandalorian mega geil fand. Mhm. Und war natürlich dann, wie soll ich sagen, man schaut Mandalorian an, Star Wars Serie, die zwar komplett im Grunde, oder was nicht komplett, eigentlich unabhängig ist, aber halt in dem Star Wars Universum spielt, fand ich Wahnsinn. Und dann kommt ja im Grunde bei Mandalorian schon so ein bisschen ein Spoiler, dann hat man ja erfahren, dass das Buch von Boba Fett kommt. Wann war es? Ich glaube Ende Dezember, irgendwie sowas haben sie es ja dann auf Disney Plus ausgestrahlt, 7 Episoden. Genau. Und dann, ja, wir haben halt dann so zu zweit, also meine Freundin und ich so angeschaut. Erste Folge, ja, okay. Zweite Folge, ja. Dritte Folge, jetzt wird's langsam ein bisschen besser.
Und jetzt muss ich tatsächlich liegen, das ist jetzt ein Minispoiler, aber der ist ja nicht schlimm. Ich glaube, die 4. und 5. oder 5. und 6. Folge geht ja nur um Mandalorian. Ab der 5. Genau, dann ist 5., 6. Weil da habe ich nämlich auch gesagt, die 5. war so ziemlich das Beste was von der Staffel. Ganz genau, da sind wir einer Meinung, weil ich habe halt echt gesagt, wie geil. Die 5. und 6. Folge fand ich mega geil. Aber, what the fuck? Das ist das Buch von Boba Fett und nicht das Buch von Boba Fett mit 2 Folgen Mandalorian. Was soll denn der Schwachsinn? Ich habe mir echt gedacht, Disney, es ist ja ernst, ihr macht eine Mini-Staffel mit 7 Folgen und 5 davon kehren dem Hauptdarsteller und 2 davon kehren im Grunde jemand von einer anderen Serie, jetzt mal ganz black gesagt. Das hat mir überhaupt nicht taugt und das hat mir wirklich richtig viel zerstört, weil ich mir gedacht habe, was soll der Schmarrn? Das sind tatsächlich auch für mich die besten Folgen gewesen. Und dann ist es nämlich von einem Randcharakter, wo ich sage, also sorry, da habt ihr ein bisschen in meinen Augen einen Schmarrn gemacht. Weil das Ganze drumherum, die Geschichte selber, ohne jetzt zu spoilern, fand ich gar nicht mal schlecht. Was auch Frechheit war, also da habe ich mir angeschmarrt, ich denke mir selten, ich kotze im Strahl, aber die letzte Folge war ja eine Oberfrechheit nach dem Herrn. Findest? Also, sorry, ganz ehrlich, wenn dir das gefallen hat, obwohl ich die jetzt auch nicht kenne, dann musst du Drogennummer haben, das gibt's nicht. Da kann ich nicht mal nein sagen jetzt. Bevor jetzt der Kani da loslegt, jetzt mal meine ganz objektive Meinung. Ich habe mich ehrlich gesagt gewundert, wenn die so einen Erfolg haben mit Mandalorian, warum es dann nochmal eine Star Wars Serie machen. Und zwar, ja, okay, sie haben den Schauspieler vom Boba, oder? War das der Boba Fett? Ja. Ja. Da noch mit drin in Mandalorian. Ja. Also macht es ja vielleicht Sinn, ja, okay, jetzt haben sie den gehabt, dann machen sie halt da schnell eine Staffel. Aber jetzt, wenn du sagst, dass der Mandalorian da drin vorkommt, okay, dann verstehe ich schon wieder, weil die haben ja da auch wahrscheinlich einen langfristigen Vertrag und die denken sich dann auch, ja, aber ein Jahr ohne der arbeitet, das machen wir nicht. Garantiert, ja. Du, da gebe ich dir vollkommen recht. Also aus Disney-Sicht ist das natürlich, ich mache irgendwie ein Crossover, ich mache da was neu. Kohle, da brauchen wir gar nicht reden. Aber jetzt nochmal zur letzten Folge. Jetzt mal ohne Schmarrn, so, desto öfter ich drüber nachdenke, desto mehr habe ich so ein bisschen das Gefühl und ich habe das lustigerweise bei einem auf Facebook gelesen. Der hat irgendwie geschrieben, die letzte, also irgendwie für einen Star Wars-Fan ist es ja eine Schlangen-Magengrube und ob die letzte Folge ein Drehbuchbot geschrieben hat. Und ich fand das halt sehr lustig, weil, also ich bin ja keiner, der spoilert. Da muss man ein bisschen spoilern, es geht um eine Schlacht. Mehr braucht man nicht spoilern, weil das ist ja schon fast wieder klar. Aber die Schlacht, also ganz ehrlich, sowas von unwürdig und schlecht, sowas habe ich ja selten gesehen. Da ist ja Star Wars 1 noch jede Schlacht besser. Also Entschuldigung, das kann ich doch nicht in einer neuen Folge, das ist die aktuellste Star Wars Serie. Also, wenn man es jetzt mal so definiert, mit einer Tricktechnik, alles drum und dran und dann sowas abliefern und auch die Motorradl, also ich weiß nicht, was du von den Motorradl gehalten hast. Ja, die Watten, das sind einmal, das ist das Allerschlimmste. Alter. Die schauen echt, erstens mal schauen scheiße aus. Und das sind auch, weil ich sage jetzt mal, auch Mandalorian und Boba Fett im Großen und Ganzen, die glänzen eigentlich mit super Effekten für das, dass das eine Serie ist. Absolut. Aber wenn die da fahren, das schaut echt aus, als hätte ich so Rentnergang umeinander gurken. Ja, genau. Ich weiß nicht, was da haben. Dritten Folge, glaube ich, haben sie doch ein kurzes Auto, oder was das Auto verfolgen. Oder 4. Folge, keine Ahnung. Und da, ich bin auf der Couch geguckt und habe mir gedacht, sag mal, hat das irgendwie euer Lehrling gemacht? War das ein Abfallprodukt irgendwie? Also, ich bin ja da wirklich normal schmerzfrei, was jetzt Effekte angeht, weil wenn es nicht so gut ausschaut, mein Gott, Sharknado schaut auch nicht so gut aus, aber gefällt mir. Aber das ist ja wohl eine Frechheit nach dem Herrn, das ist doch keine Schlacht. Eine ganze Folge über irgendeine Schlacht, wo dann die mit ihren komischen bunten Motorradl umeinander düsen, halbert einschlafen. Also, sorry. Das wundert mich aber, weil so Schlachten und Ding, wenn das ist ja vom Robert Rodriguez, oder? Die Serie. Teilweise, ja. Und das ist ja ein Action-Spezialist. Also das mit so einer Info, dass da die Action nicht stimmen soll, das schockiert mich jetzt ein bisschen. Ja, ich finde es jetzt zum Beispiel eben nicht so, dass die Action nicht stimmt, aber da sind schon ein paar Sachen dabei, die echt nicht so cool ausgeschaut haben. Das stimmt, okay. Ja. Also ich finde, dass die Action, da muss ich auch, wie sagt man auf Bayerisch, intervenieren. Nein, also ich muss da schon... Eingrätschen. Nein, also ich muss da schon sagen, also die Action fand ich jetzt auch nicht schlecht. Also Rodriguez hat da schon coole Sachen irgendwo gemacht, aber wie es präsentiert wird, wie es rübergebracht wird, finde ich einfach schlecht. Was zum Beispiel ein mega geiler Charakter ist, das fand ich so an den interessantesten Charakter war dieser Wookie,
Wookie Gladiator. Ja, der Krastan, Keine Ahnung, so. wie der auch immer Komischer heißt. Name auf alle Fälle. Fand ich mega cool. Also das war so ein Charakter, wo ich die wieder gesehen habe. Ich so, ja, geil, komm, auf geht's. Und da Spoiler jetzt nicht, der es gesehen hat, der weiß, da kommt ja mal eine kurze Szene, wo du sagst, willst mich verarschen, und dann eine nächste Szene, jetzt halt. Da passt es dann, aber trotzdem im Großen und Ganzen fand ich die Schlacht, sorry, das geht nicht. Na, also ich war mega enttäuscht und bin halt tatsächlich extrem gespannt, wie es auch da weitergeht, weil trotzdem werden wir die nächsten Folgen anschauen. Trotzdem wäre ja die 2., 3., 10. Staffel anschauen, wie bei Walking Dead auch. Aber begeistern wird's mich, glaube ich, nimmer. Da hat einfach, weiß ich nicht, da bleibe ich lieber beim Mandalorian. Aber es ist eine geile Einstellung. Gefallen hat's mir nicht, aber ich schaue es mir trotzdem an. Ja, wie ich schon mal Ja, gesagt man muss doch wissen, wie es weitergeht. eben, das sage ich einmal, man muss alles fertig anschauen. Ja. Ich bin mir nicht sicher, ob die Star Wars jeweils fertig werden lassen. Wahrscheinlich Nein, nicht. da ist so viel in der Pipeline jetzt an Serien für Disney Plus allein. Da haben wir die nächsten Jahre, werden wir auf alle Fälle versorgt, und ja, ich schmerze jetzt so gerade kurz mit rein, weil für mich war Boba Fett eben war geil gewesen. Vor allem, ich fand das eben am Anfang recht cool aufgebaut. Das war ein bisschen so, wie so Gangster, wie so Mafia-Ding war das irgendwie aufgebaut mit Familien und Clans und was weiß ich. Aber wirklich brutal gemächlicher Zeit. Das war zum Beispiel so, ich mit dem, glaube ich, auch viele Leute nicht klargekommen sind, weil das im Vergleich zu Mandalorian ist ja das wirklich ultra ruhiger Zeit. Wie hat der Mike sagen, Slow Burning. Sag ich nicht mehr. Und nimmer? Ah, okay, Nein. gut. Bis dann eben die Folge 5 kommt und dann eben die Bryce Dallas Howard wieder mal Regie geführt hat, und die hat auch, finde ich, bei Mandalorian so ziemlich die besten Folgen ausgeballert. Und die war halt richtig geil, und dann ist, wie es der Mike vorher schon gesagt hat, dann ist der Fokus auf dem Mando eben wieder umgelegt worden, und dann in der 7. sind sie miteinander gewesen, und ja, also ich fand jetzt die ganze Folge nur scheißen eigentlich schon cool, habe aber ein paar Szenen dabei gehabt, wo ich mir gedacht habe, ja, das ist jetzt ein bisschen komisch, Kim, jetzt nicht, lasst es. Aber im Großen und Ganzen fand ich es halt cool, auch mit der Figur außen, mit dem Kopfgeldjäger, den wir aus Clone Wars kennen, dass man den jetzt nicht eingeführt hat, finde ich richtig geil. Cat Bane meinst, den blauen? Ja, genau. Der ist Wahnsinn. Der ist irre. Das hab ich richtig gefeiert, dass der, weil ich hab also da auch alles angeschaut von Clone Wars und Rebels und wie hat das andere geheißen, das Kids. die nach Episode 7 spielt, weiß ich jetzt nicht mehr, aber die war sowieso beschissen. Aber Clone Wars und Rebels, wenn man gesehen hat, dann kriegt man ja bei Mandalorian und jetzt eben auch bei Book of Boba Fett kriegt man so dermaßen viel Fanservice serviert, dass das sowieso ausflippst. Gut, muss ich dazu sagen, die habe ich nicht gesehen, aber also Cat Bane zum Beispiel, den fand ich ja Wahnsinn. Also da habe ich wirklich in dem Moment, wo der kam, das erste Mal, boah, das war so das war für mich so innerhalb einer Serie, die mir nicht gefallen hat, der Warleck-Moment. Ich habe danach, wo das vorbei war, sofort gegoogelt, wie heißt das Scheißding, und habe geschaut, ob ich für meinen 3D-Drucker tatsächlich eine Datei kriege, wo man den ausdrucken kann, in büstenmäßig, weil der war ja also mega geil. Ja, geil, dann mach's bitte 2, gell? Ich habe tatsächlich, wirst lachen, ich habe Gestern habe ich einen gefunden, kostenlos, der tatsächlich, den hat irgendein Australier gemacht und zur Verfügung gestellt, und der schaut aus wie im Film. Sehr geil. Das machen wir Muss man mal dann ein Bild offline. schicken. Ja, das machen wir mal offline. Ja, das weißt. Ist Sokora auch wieder mit dabei? Ja, du hast dann noch, also vielleicht, jetzt warte mal, jetzt hauen wir kurz eine Spoilerwarnung aus, weil die haben wir dann, bevor wir über Book of Boba Fett schmerzen, weil das ist halt viel Fanservice, den wir da wegnehmen. Also, Spoilerwarnung zu The Book of Boba Fett, wer die noch nicht gesehen hat, der hört jetzt halt mal die nächste Viertelstunde nicht zu, weil wir hauen alles außer, was du da sehen wirst. Spinnst du? Ja, und was mach ich jetzt? Ich geh Ja, jetzt zum was soll Scheißen, das? oder was? Du hast doch gerade gefragt nach der Ahsoka, Ich du sag halt einfach nur, ja, sie kommt vor, dann schau ich es mal an. Auf alle Fälle brauchen wir trotzdem eine Spoilerwarnung davor, weil wir haben jetzt ja dann Cat Bane schon gespoilert, das ist ja auch so ein Fanservice, dass der kommt. Das stimmt, ja. Und ja, der Ahsoka ist auch wieder dabei, da ist dann die 5. oder 6. Folge, die ist nur Fanservice. Da ist so viel Zeug dabei, wo du nur da sitzt und sagst, oh leck, Alter, ich brauch so viel frische Unterhosen, weil ich es nicht aushält. Da muss man Das ist dazu echt, sagen, also wenn wir jetzt schon bei Spoiler sind, es kommt ja, ich nenne keine Namen, aber du weißt, wen ich meine, es kommt ja beim, ich nenne es jetzt mal absichtlich Grogu, dass nicht jeder weiß, wer gemeint ist, kommt doch eine Figur, die es Computer animiert haben. Da war ich zum Beispiel mega überrascht, weil der hat in ein paar, ich schaue da ja extrem drauf, und in 2, 3 Szenen haben wir gedacht, so okay, schaut jetzt nicht so gut aus, aber generell haben sie den ja mega geil gemacht. Also da war ich ja total überrascht, wie
wie gut die tatsächlich jetzt diese Figur eingebaut haben. Da war ich auch sehr überrascht. Und das spricht da wieder für die Serien da, weil die ja Effekte technisch für das, dass es normale Serien sind, echt ganz schön was außerballern. Ich lasse mich jetzt überzeugen, wenn man die Motorradszene und die letzte Folge einfach rausstreicht, dann ist bei mir zumindest dazwischen. Dann ist so mittelmäßig. Aber kann ja bloß besser werden mit der zweiten Staffel. Schauen Ja, jetzt lass die ganze Serie nicht schlecht sein wegen die depperten Motorrad. Ja, aber es gehört doch dazu. Space-Schwalben sind's gewesen. Das ist mir wurscht, wie die Dinger heißen. Space-Schwalben. Aber gehen wir mal wieder zu was mir richtig gut gefallen hat tatsächlich. Und da muss ich sagen, ich bin ja total der Cronenberg-Fan. Und vom Cronenberg, der Bur, der Brandon. Oh. Wissen wir schon, was kommt. Ich wollte gerade sagen, weiß man schon, was kommt. Ja. Der hat ja quasi ein neuer, Science-Fiction finde ich immer ein bisschen krass, aber man kann es schon Science-Fiction-Horror nennen. Man darf sich halt dann natürlich nicht Alien drunter vorstellen. Oder wie heißt es ja auch, Body-Horror-Film, wobei ich das ehrlich gesagt nicht ganz so nachvollziehen kann. Nicht aber wirklich. Sei dahingestellt, also wovon ich rede, ist Possessor. Und ich wusste gar nichts. Also ich schaue mir nie Trailer an. Weil erstens wird man viel zu viel gespoilert in die Trailer. Und ich schaue mir meistens den Trailer nach dem Film an und überzeuge mich, hätte ich mir jetzt den Trailer anschauen können oder nicht, was natürlich totaler Schmarrn ist, aber es ist immer interessant, weil fast bei jedem Trailer sage ich gut, dass ich nicht angeschaut habe. Und Possessor finde ich einfach mega krass. Mega gut. Und ich bin mir sicher, wenn man da mit 100 Leuten redet, werden 95 sagen, bist du nicht ganz frisch, nach 10 Minuten habe ich ausgeschaltet. Habt ihr den schon gesehen? Ja. Nein, noch nicht. Wir werden aber bald eine Folge drüber machen. Deswegen muss ich mir bald anschauen. Okay. Und ich habe seit letztes Jahr Weihnachten die US-Blu-ray quasi schon gehabt. Jetzt ist bei mir das schon wieder eine Zeit her. Aber ich fand den auch grandios. Also ich muss sagen, es ist halt, ja, irgendwo, es ist super schwierig, finde ich persönlich, einen Cronenberg-Film, und in dem Fall, sein Bub, finde ich, macht es ja am Vater sehr gut nach. Unglaublich schwierig, einen Cronenberg-Film zu bewerten, beziehungsweise auch zu beschreiben, weil das ist einfach so anders, das ist einfach so abgefahren. Und in dem Fall geht es ja im Grunde um eine, ja, wenn man das sagt, ist schon wieder gespoilert eigentlich. Es geht um eine Frau, die im Grunde genommen in andere Personen durch eine Maschine eintauchen kann. Mhm. So, ich sage jetzt mal tatsächlich nicht mehr, weil alles andere war in meinen Augen schon fast wieder gespoilert. Und ich finde es halt grandios, erstens mal, wie sie es halt auch immer darstellen, also tatsächlich diese Maschine, die Möglichkeiten, die Lichteffekte und alles drum und dran. Und was halt Wahnsinn ist, wer sich auf der Blu-ray die Specials mit anschaut. Ich bin einer, der macht das gerne mal, wenn es irgendwie coole Specials gibt. Also was auch immer, irgendwo Interview mit einem Regisseur finde ich meistens einfach so langweilig wie Eichelcast. Das ist einfach so, weiß ich nicht, das ist so unnötig. Wie Eichelkäse. Ja, ich kann auch Erdbeerkäse sagen, wenn du das schon willst. Ich glaube, die meisten Weiber hatten das nicht langweilig finden, wenn sie was auf jeden Fall für sich haben. Oh Gott. Ja, unnötig ist trotzdem, gell? Unnötig auf alle Fälle. Unnötig ist auf alle Fälle. Unnötig ist das, da sind wir beieinander. Gut so. Na, also im Grunde, die Specials, Mike, hast du die auch gesehen? Na, für Specials habe ich leider keine Zeit mehr mittlerweile. Schaut's ohne Schmarrn, wenn die drauf sind, die gleichen wie in Deutschland, das weiß ich nicht, aber ich gehe davon aus, schau dir die Specials an, und zwar das 3. Special, ich weiß jetzt auswendig nicht mehr, wie es heißt, aber also auf Deutsch heißt irgendwas, die Freude am Praktischen oder irgendwie sowas, ich weiß gar nicht mehr genau. Da ist nämlich, und das finde ich halt gigantisch, da werden nämlich die ganzen Special Effects erklärt. Und Cronenberg ist ja einer, ähnlich wie sein Vater, die wollen eigentlich nichts mit Computer machen. Mhm. Und ich glaube, in dem ganzen Film ist nur ein Effekt, glaube ich, mit Computer, und das ist irgendwie so ein Nebel oder irgend so ein Schmarrn. Also tatsächlich nichts, was relevant ist. Und alles andere ist nur mit Kameratechnik, mit Licht. Und dann zeigen die ja teilweise wie. Also das Special dauert, glaube ich, 15, 18 Minuten. Und da muss ich sagen, ist der Film tatsächlich von mir nochmal von dem guten Treppchen auf das sehr gute Treppchen gekommen, weil ich mir gedacht habe, leck mich am Arsch, wie geil kann man Special Effects machen? Und in diesen Specials zum Beispiel, das ist ja das Witzige, da ist auch einer der Special Effects Maker oder der Hauptmaker oder wie man immer den nennt, der Chief Maker, Boss von den Special Effects, und der erklärt es, wie er es gemacht hat. Und der lacht dann eben nebenbei immer. Ja, wir haben da Puppen gemacht, dann haben wir drauf eingestellt. Ah, das war so lustig, und die ganze Zeit haben wir drauf eingestochen. Und wir haben nur eine Puppen braucht, und das habe ich noch nie gehabt in einem Film. So erzählt er das, und da brichst du allein schon ab, wie der das erzählt auf Englisch. Und dann kommt ja immer wieder dann auch natürlich die Szenen, und also wir haben uns, ich glaube, 18 Minuten lang extrem amüsiert über diesen Typen. Aber es ist halt
mega krass, wie geil einfach die das Ganze gemacht haben, wie das Geschehen gemacht ist, wie natürlich auch die Soundeffekte dazu sind und vor allem auch tatsächlich schauspielertechnisch fand ich es cool, alleine, dass Sean Bean dabei ist, weil ich den total gern mag. Und ich weiß, ich habe jetzt über den Film eigentlich so gut wie nichts gesagt, aber das ist eine Absicht, weil, wie gesagt, allein wenn man schon sagt, wer die Frau ist, finde ich, hat man schon zu viel verraten. Oder was sagst du? Der war eigentlich nicht, gell? Also ich bin jetzt sehr positiv angetan. Also ich habe jetzt voll Bock, dass ich mal den anschaue. Ich habe bis jetzt nur gehört, dass der, wie du schon gesagt hast, der polarisierend sein soll. Also entweder man findet ihn halt total geil oder man hat ihn nicht verstanden. Wie immer. Der ist halt auch sehr entschleunigt, wo viele Leute dann auch nicht klarkommen. Der ist halt wirklich, hat wenig Action. Du meinst Slowburning? Sag ich nicht. Da hat ich niemand nicht mehr sowas. Mein Cousin hat den angeschaut und der war nämlich genauso. Also wir waren nebeneinander halt geguckt und man schaut sich dann immer wieder an bei irgendeinem Effekt und dann war halt dieser eine Effekt mit dem Sean Bean, verrate jetzt nicht was. Und dann schaut er mich so, boah, krass. Und dann so, ja, das war jetzt schon gar nicht ohne. Und dann wird das halt danach eben in diesem Special erklärt. Und am Anfang hat er gesagt, naja, ich weiß nicht, mir war das jetzt ruhig und keine Ahnung. Und dann haben wir die Specials so geschaut und dann hat er tatsächlich gesagt, also wenn ich das jetzt betrachte, das ist ja schon krass. Und dann hast du auch gemerkt, und das finde ich halt natürlich eigentlich einerseits traurig, dass man natürlich sagen muss, ich mache jetzt nichts mit Computer, weil ich das nicht will. Andererseits, wenn man das vorher weiß, betrachtet man den Film ganz anders, weil bei jedem Effekt, der irgendwie gemacht ist, sagst du, ja, Kruzifix, da ist ja kein Stück mit dem Computer gemacht. Ja. Und besonders mit diesen Farbeffekten, also das kann man, selbst wenn ich spoilern möchte, kann ich es nicht beschreiben. Also diese Sequenzen, diese irritierenden Sequenzen, das ist ja wirklich so psychedelisch, wo dann auch die Gesichter schmelzen und die Farben irgendwie und sonst irgendwas, was du meinst, du bist voll auf Ecstasy. Das ist ja alles nur mit Technik, also mit Tricktechnik und nicht mit CGI und das fand ich Wahnsinn. Ja, aber das Phänomen, dass man dann noch Sichten des Bonusmaterials den Film besser einschätzt, habe ich auch schon gehabt bei The Mortuary Collection, die Horror-Anthologie. Da habe ich mir gedacht, der Film war jetzt cool und hat das passt und Ding und dann schauen wir das Bonusmaterial an und dann, wie du sagst, die haben so eine Freude gehabt bei den Effekte machen und wie sie es gemacht haben und wirklich alles von Hand, wirklich nur ganz leicht mit CGI unterstützt. Da war ja dermaßen begeistert, dass ich gesagt habe, gut, steigt da nochmal einen halben Punkt, weil sie es so geil gemacht haben. Ja, also das fand ich auch, also da muss ich auch wirklich sagen, das ist jetzt für mich garantiert kein Film, den ich mir jetzt jedes Jahr 3-mal anschauen werde. Aber das habe ich bei keinem Cronenberg-Film. Aber da muss ich wohl gemerkt echt sagen, geiler Film, wenn man wirklich damit klarkommt, dass der ruhiger ist. Trotzdem ein paar Effekte drin sind, wo du sagst, leck mich am Arsch, das war jetzt schon nicht ohne, unbedingt anschauen. Und selbst wenn ich auch sage, ich will so ruhiges Zeug eigentlich nicht, dann mit dem Aspekt einfach anschauen, dass da eben nichts mit Computer gemacht ist. Also das finde ich schon, das ist schon Oscar-reif. Wobei, gut, Oscar, glaube ich, brauchen wir nicht diskutieren, weil das ist ja eh Schieß ohne Ende. Seitdem bei Hereditary leer ausgegangen ist, wie heißt es denn? Toni Collette. Seitdem die leer ausgegangen ist, habe ich den Glauben an die Oscars komplett verloren. Ach, ich habe da schon lange drauf verloren. Irgendwie, nein, ich sage, es ist ein anderes Thema. Oscar hat bei mir nämlich ganz weit unten gekommen. Also ich glaube, da gibt es nichts Schlimmeres irgendwie, was negativ war. Oder ganz wenig. Aber wir haben ja noch, also zwei Sachen habe ich noch. Das eine ist tatsächlich, weil wir bei den Warlex sind und das ist tatsächlich etwas, ich weiß nicht, wo der hinkehrt bei mir. Das ist super schwierig. Ich weiß, dass ihr teilweise gesehen habt, weil ihr da schon irgendwo drüber schon geredet habt. Und zwar tatsächlich, und deswegen bin ich gespannt, was jetzt diskutiert wird, und zwar der Rausch. Der ist super. Weil tatsächlich, also ich finde ihn vom Film her brutal gut. Da muss ich auch recht geben, super ist ein absolut geiles Wort dafür. Ich habe mir den angeschaut, beziehungsweise wir waren zu dritt, zwei Freunde von mir haben den angeschaut und Mads Mikkelsen ist ja sowieso, ich liebe den Kerl, der Typ ist einfach so charismatisch und so geil, einfach egal was er spielt. Das ist für mich auch so einer, der kann nicht schlecht spielen. Ich glaube, das geht einfach nicht. Das stimmt. Weiß ich nicht, also der kann einfach alles. Das ist irgendwie so der Hero 2022.
bis runter auf 1980 oder was auch immer, wann der angefangen hat. Also, naja, in einer romantischen Liebeskomödie kann ich mir jetzt nicht vorstellen. weiß ich nicht, ob es da schon was gibt. Aber er darf trotzdem auch gut spielen. Er darf schon gut spielen, aber wahrscheinlich nicht mit dem gleichen Humor. War nicht dänische Delikatessen so eine romantische Liebeskomödie, was du sagst? Ja, die haben schon sehr grotesk. Also auch der Adams Äpfel, da geht es ja auch, die haben schon lustig, aber mit Romantik hat's da nicht viel. Ja gut, das glaube ich ist eine Definitionssache manchmal, aber... Das stimmt. Und was hast du dann für ein Problem mit der Rausch? Tatsächlich, das ist jetzt wahrscheinlich sehr weit hergeholt, aber wir haben den Film angeschaut und haben echt gesagt, ja, das ist ein cooler Film, der ist krass, der polarisiert. Ich war aber tatsächlich über den Schluss extremst schockiert und habe dann ein bisschen weiterdenkt und es war natürlich eine Spinnerei in meinem Kopf. Aber ich habe dann mal weiterdenkt und dann ist mir so ein bisschen eingefallen, auf Netflix wird sowas wie, jetzt fällt es mir gerade nicht ein, das wo eigentlich irgendwie alle nicht gefallen hat, glaube ich, die Squid Game. Oh Gott. Squid Game wird auf Netflix angeschaut und dann auf einmal verteufelt, ja, die Kinder spulen es nach und verbietet das und dann gibt's da Petitionen und was auch immer an Netflix, so haut's den Scheiß raus. Und jetzt, sorry, dass ich so sag, aber bevor ich Squid Game raushau, hau ich der Rausch raus. Weil ich finde persönlich, dass der Film ist mega geil. Aber ich kann mir nicht vorstellen tatsächlich, dass ein Jugendlicher, und jetzt wird's sehr ernst, dass ein Jugendlicher tatsächlich das als Sozialsatire sehen kann. Glaube ich nicht. Ganz ehrlich, glaube ich nicht. Also der nimmt es als Anleitung, oder? Ja, aber ernsthaft. Also ich meine jetzt mal ganz im Ernst, was passiert denn? Die machen ja ihr Experiment mit dem 05 und dann wird's ja immer mehr und irgendwann, und das kennt glaube ich ja jeder hat schon einen Rausch gehabt. 1, 2, 3, mehr, wie auch immer. Meinst du heute oder? Gestern, heute noch nicht. Okay, dann ich auch nicht. Jetzt mal ohne Scheiß. Also für mich ist das, wo ich sage, ich habe mir zum Schluss erwartet, da passiert jetzt irgendwas, wo du sagst, jetzt kommt der Abspann von Mississippi Burning oder von Rausch und du sagst, ach du Scheiße. Und was passiert? Ich will jetzt auch nicht spoilern. Im Grunde, was passiert, es kommt der Abspann und du hockst auf der Couch und tanzt voll mit und machst im Grunde dein Ausflipping, wo ich sage, irgendwie, Nein, die Message im Endeffekt mit Alkohol ist alles besser, oder? Ja, aber das ist doch ernst. Also für mich war das zum Schluss ja nicht die Botschaft Aussage vom Film. Das ist ja ich bin ja erwachsen, nur der es versteht, aber versteht es tatsächlich einer, der jünger ist? Also ehrlich jetzt? Es ist ja in dem Sinne ja kein Kinderfilm und sagen wir mal, ich glaube, dass es schon manche Teenager gibt, die das dann auch richtig deuten können. Die werden sich jetzt nicht nur den Anfang und nur den Schluss anschauen, sie denken, ja, voll geil. Schau dir die ersten und die letzten 10 Minuten, das reicht. Ja, und dann gehen wir fort. Genau, dann gehen wir fort. Ja, aber Squid Game ist ja auch keine Kinderserie gewesen und ich weiß schon, was der Mike raus möchte, das stimmt schon, aber da geht es wahrscheinlich drum, weil halt einfach Saufer viel gesellschaftstauglicher ist als Todesspiele. Ja, beides Wobei ab 16. es aber leichter zum Nachahmen ist für die, ja. Also, worum es mir geht, du hast das genau gerade richtig gesagt, mir geht es genau darum, jeder geht irgendwo hier und kauft sich ein Bier. Ja. Black sagt, aber ich kann nicht irgendwo hingehen und Squid Game nachspulen, einfach so, wird schwierig. Und wie gesagt, das ist sehr weit hergeholt und ich finde es nach wie vor also wirklich einen richtig guten, krassen Film. Aber der Schluss, der hat mich echt geflasht, aber also eher so, ja, what the fuck, was ist denn die Aussage, bist du bescheuert? Weil, wie er dann zum Schluss, ja, ihr habt es nicht gesehen, ich will da nicht spoilern, wie er am Schluss dann abgeht, wo ich mir gedacht habe, ich habe mir jetzt erwartet, der fällt jetzt ins Wasser. Ja, nix, ein Scheißdreck, kommt der Abspann. Aber also tatsächlich, so wie der Film ausgeht, finde ich das besser, wie wenn es halt dann zum Schluss halt das eher so darstellen, so nach dem Motto, ja, und trinkt ja keinen Alkohol. Weil das zum Schluss einen moralischen so machen, oder? Realistisch muss man ja dann schon sagen, es gibt ja einen Haufen Momente, wo es ja durchaus vielleicht auch angebracht sein kann, dass man sie halt dann mal gehen lässt. Und ich glaube, das ist ja dann also ein bisschen die Botschaft davor, dass das Experiment, ja okay, ich will jetzt auch nicht spoilern. Aber ja, also an alle Hörer schaut sich den Film endlich an. Jetzt haben wir schon das 4. Mal drüber geredet, verdammt nochmal. Also das, wenn ich gewusst hätte, hätte ich nicht genommen, dann hätte ich einfach irgendwie einen heiteren Film genommen mit Blümchen und irgendwas. Biene Meier oder so zum Beispiel. Also aber über Vicky und das magische Schwert haben wir das letzte Mal geredet.
Stimmt, der war stark. Ganz groß, ganz groß. Ist der auch ab 16? Der war sogar, jetzt weiß ich gar nicht, ich glaube 6 war er frei. Oder ab 0. Ich kann das gar nicht, ich glaube ab 0 sogar. Ja, man, der Titel, sein magisches Schwert, kann aber schon auch irgendwo in einer Pornovideothek stehen, gell? Der denkt etwa wie ich. Endlich habe ich einen Gleichgesinnten gefunden. Wow. Wow. Ich muss mich mit denen zwei Deppen ärgern, die sie zusammenbringen, dass wir ums Eckerl dingern, weißt. Ja, wer ist da der Depp? Junge. Er ist zwar, aber es nichts kapiert. Okay, weiter. Also bevor ich zu dem letzten Schlimmen einfach komme, muss ich jetzt echt einmal Mike fragen, weil der auch vom älteren Semester ist. Kennst du noch die Serie von den Fantastischen Vier, wo sie in der Videothek waren und Pornotitel vorgelesen haben? Was für die Fantastischen Vier? Ja, jetzt mal ohne Scheiß, das kennt wirklich kaum einer, aber also kennst das du auch nicht. Es gab eine Serie, das waren ein paar Folgen. Ich weiß aber leider, also man muss halt mal googeln, das findet man garantiert, aber ich finde die Serie nicht mehr. Und da haben die immer irgendeinen Schmarrn gemacht. Also die Band Fantastische Vier. Und die waren unter anderem in der Pornobibliothek und haben die Titel vorgelesen, die halt lustig waren und haben sich dabei kaputt gelacht. Also so wie das Porno-Ping-Pong Porno-Ping-Pong von Joko und Klaas. Ja, ich wollte es gerade sagen, ja. Vom Prinzip ganz genau. Also genau das Gleiche. Und ich glaube, ich probiere seit, ich weiß nicht wie viele Jahrzehnte, diese scheiß Serie irgendwo zum kriegen, aber die ist irgendwie verschwunden. Wie hatten die geheißen? Ja, wenn ich es wissen darf, ich habe keine Ahnung. Also ich habe das Einzige, was auf DVD gibt, ist tatsächlich, wo die immer wieder interviewt werden und auch ein bisschen einen Schmarrn machen. Da gibt's, ich muss jetzt schauen, ich habe die bei mir unten, aber wie die Serie geheißen hat, keine Ahnung. Müssen wir mal googeln. Der Google weiß bestimmt. Der 100%ig. So, und das Letzte, was ich habe, ist tatsächlich, was mich total angehasst hat, ist der Sturm. Aber nicht der Film, sondern der Sturm draußen. Oh ja. Ich denke mir, boah, das klingt noch voll den krassen Film. Ja, Roland Emmerich oder so. Ja, wobei der Sturm, wobei man muss ja dazu sagen, der Sturm, wo ja wie heißt denn jetzt, Twister. Nein, warte mal, ich schau gerade, der John Travolta mitspielt, der war ja auch nicht unbedingt so das Beste vom Besten. Ich weiß jetzt nicht. Da wo er diesen oh Gott, wie heißt denn das? Dieser Beruf, wo er Lineman, wo man quasi in Amerika auf diese Masten da hochsteigt und die Strommasten repariert. Da gibt es einen Film dazu. Ja, der Sturm, aber den habe ich jetzt nicht gemeint. Der ist aber auch trotzdem genauso blöd und nervig wie der Sturm. Also. Ja, geh mit. Das ist, nervig, aber das hilft leider nichts. Aber ich denke mal, jetzt muss ich wieder an Maiko reden, der weiß das von früher. Früher haben wir einen schönen Winter gehabt. Da hat man einen Schneemann gebaut. Jetzt kannst du weiß noch. Herzlich willkommen beim ältesten Podcast der Welt. An meinem 6. Geburtstag, weiß ich noch, der 21. November, da hat es ja so geschnimmt, dass wir mir Schneemänner gebaut haben. Und haben wir gewerkt draußen. Und heute am 21. November laufe ich mit den kurzen Hosen draußen zueinander und schwitze wieder Teufel. Erzählst du jetzt dann noch, wie es mit Langlaufskier ins Schule gehen hast müssen, weil es keinen Bus gegeben hat und so weiter? Nein, da hat man sich erst mal freischaufeln müssen. Wann war das? 1945, gell? Knapp. Kurz umgekehrt. Haben wir nichts gehabt, da waren wir froh, dass es geschnitten hat. Ja, aber es wurscht das sagen, weil die auch noch mal nichts gehabt, gell? Und Bananen hat es noch nicht gegeben. Das war jetzt, wie froh wir sein können, dass es jetzt Bananen gibt überall. Ja, und Bananenspinnen. Oder so. Na, dann da ich sagen, bevor ich jetzt noch weiter den Rahmen spreng, bin ich fertig. Und der Sturm ist Sehr trotzdem schön. scheiße. Sehr schön. Das war sehr schön. Scheiß Sturm, das stimmt, ja. Ich wollte jetzt zum Laufen gehen, aber den Wind mag ich auch nicht. Ich war zwar fett genug, dass mich nicht davon bläst, aber ja, ist trotzdem lästig gewesen. Du hast bin doch ich Rückenwind, du bist viel schneller. Ja, nix, der ist immer von der Seite oder ins Gesicht. Also, das ist furchtbar. Ich hab gesagt, hau ab, ich bin nicht meine Freundin, dass so ins Gesicht gehen muss, Kruzifix. Aber da lauft man dann nicht bei so einem Wind. Da lauft man nicht. Da bin ich lieber auf der Couch geblieben und hab Chips gegessen. Oh yes. Das geht beim Sturm. Jetzt darf der Wind noch stärker werden, weil er mich noch weniger wegblasen kann von lauter Fetten. Aber anderes Thema, da reden wir das nächste Mal drüber, wie man besser fett wird. Da können wir euch auch Tipps geben. Oh ja. Corby, verzeih uns du mir, was deine Rolex aus dem Februar waren. Das darf uns tierisch interessieren. Ja, wirklich. Dann fange ich ja gleich mal mit dem tierischsten an. Und zwar, ich habe endlich Lamp gesehen, nachdem mir der Mike Ende des Jahres da total heiß gemacht hat, mit dem, dass er uns erzählt hat, ja, und dann bin ich mit die Hardliner ins Kino gefahren und vorher waren wir nur in der Penninger Verköstung und bla bla und da haben wir uns den neuen A24-Film angeschaut. Und ich denke mir, und der Kani wahrscheinlich, ja, super.
Ich hab euch geschrieben, ich hab euch sogar gefragt, ob ihr mitfahren wollt. Von dir ist Nix eine Antwort hast gekommen und der gefragt, Kani hat gesagt, Schwachsinn. ja, ich muss zum Saufen auf den Geburtstag, da hab ich keine Zeit, dass ich da du im Bus Grausfilm, du hast mitfahre. überhaupt nichts gefragt, weil der Corbin hier haben wir danach noch geschmerzt, dass wir da gern hingefahren warten, aber du sagst da kein Holt's doch Fotzen einmal, von. ich zeige euch den Verlauf. Also, Verlauft jetzt dann das Gesicht, wenn ich da nicht blitzt. du hast einfach nur gesagt, das ist eine Busfahrt. Mir war nicht klar, dass da Ich Filme hab angeschaut euch sogar werden. Screenshots Null. von der Einladung geschickt. Ja, für Maulwürden. deine Einladung Aber hast du ganz unter den schnell. Nosengrimm, wie toll das sein Also, wird, wenn auf wir nicht jeden dabei Fall, sind. ich hab dann Gott. Wochen später tatsächlich direkt von A24, also über ein Newsletter, eine E-Mail gekriegt, wo dann da gestanden ist, hey, man kann jetzt Lamp kaufen. Habe ich mir gedacht, oh cool. Und dann 2 Bier später habe ich mir immer noch gedacht, ja, eigentlich war es schon cool, gell, und bis das mal in Deutschland erscheint. Ja, dann habe ich ihn bestellt, dann habe ich mir 2 Wochen lang Sorgen gemacht, ob ich mir den eigentlich bei mir anschauen kann, weil der ist irgendwie aus New Orleans gekommen oder was weiß ich. New Jersey, fast das gleiche. Und ich habe mir dann gedacht, ja scheiße, da gibt's doch diese Ländercodes. Wahrscheinlich können wir den gar nicht anschauen und der 40 Euro kostet, oh Gott. Aber schaut zumindest gut aus, das Ding. Jedenfalls, ich habe ihn jetzt auch gesehen mit dem isländischen Originalton und ich verrate dazu nichts und ich sag euch auch, schaut euch ja nicht den Trailer an, weil der Mike hat vollkommen recht, Trailer verraten da einfach alles. Schaut's weniger Trailer, allgemein. Echt? Ich hab den Trailer gesehen und ich weiß nicht, was da los ist. Hast du schon wieder vergessen? Nein, das kann auch sein, das ist jetzt abwegig, aber während dem Trailer schauen haben wir auch gedacht, was werden da noch gerade los sein? Bei permanent 0,4 Promille kann das schon mal passieren, gell, Conny? 05. Es geht um scheiße. ein junges Pärchen, die in Island an einem abgelegenen Bauernhof leben und sie da hauptsächlich um so eine Herde Schafe kümmern. Und die Herde Schafe kriegen Lämmer und sie kümmern sich dann um ein Lamm ganz explizit. Und um das geht's in dem Film. Und wer A24 kennt, weiß dass da wahrscheinlich irgendein krasser Twist in dem Film vorkommt. Und deswegen schaut euch einfach an, ich verrate nichts. Das war übrigens auch so ein Pornofilmtitel, wenn mit deiner Beschreibung. Ja. Sie kümmert sich ganz explizit um ein Lamm. Oh Gott, das ist so gestört. Oh Gott, wenn du den ja, Film genau. kennst, ist das so gestört. Mehrere Schäfer kümmern sich um das Lamm. Okay, ja, dann habe ich endlich auch einen Film gesehen, den ich schon seit längerem auf der Watchlist drauf habe, und zwar A Taxi Driver. Ah, hab ich auch gesehen. Ja, aber das Ja. ist nicht in deine Rolex. Chinesische oder der koreanische, was das ist? Der koreanische, Genau. genau. Ja, Mike, was sagst du denn? Ja, krass. Also fangt so locker flockig an, hab voll gelacht und war alles so hell und so schön und so freundlich und du denkst dir, ja, das ist ein richtiger gute Laune-Film. Da gehe ich halt raus aus dem Ding und sag, das Leben ist einfach super. Und dann kommt die zweite Filmhälfte. Genau. Und die dann zirken sagt- dann einmal so richtig einen Teppich unterm Arsch weg und dann sitzt da und denkst dir, wallig. Genau, und sagt er erstmal, was für grandiose Arschlöcher Menschen sein können, ja. Vollgas, Vollgas. Also, es geht um den Film, wer hätte es anders erwartet, um einen Taxifahrer. Und zwar um den Song Kang-ho. Also, das ist der Schauspieler. Ich glaube, er heißt Kim No irgendwas in dem Film. Kennt man aus Parasite. Parasite, genau. Und The Host. Genau. Ja, wie der Mike schon sagt, also am Anfang ist irgendwie alles so ein bisschen lustig und man merkt halt, dass der Spaß in seinem Job hat und gleichzeitig aber halt immer schauen muss, dass er irgendwie Geld kriegt, damit er sich um seine Tochter kümmern kann, dass die neue Schuhe kriegt und so. Und dann hört er, während er irgendwo gerade beim Essen ist, von einem anderen Taxifahrer von einem sehr lukrativen Job. Kurzerhand entschließt er, dass er jetzt doch nichts isst und dem anderen den Job vor der Nase wegschnappt und fährt dann einen deutschen Reporter, gespielt von Thomas Kretschmann, in eine koreanische Provinz, wo momentan irgendwas abgeht, weil er kommt da nicht so leicht rein. Und tja, bis der dann nochmal drin ist und dann er merkt, dass er einen Reporter mit dabei hat, weil das war ja am Anfang auch nicht so ganz klar, aufgrund der Verständigung, ist er halt dann mitten in, militärischen Unruhen drin. Und der Film beruht auch auf wahren Begebenheiten, spielt in den 80er. Das Besondere an dem Film ist, ich möchte jetzt auch nicht zu groß spoilern, also sagen wir mal so, er ist wirklich einer der sehr guten koreanischen Filme. Und der ist 2017 schon rausgekommen, hat aber 4 Jahre gebraucht, bis der mal bei uns in Deutschland rausgekommen ist, obwohl es eigentlich mit einem
namenhaften deutschen Schauspieler, der da mit dabei ist, geht. Und ja, ich bin ziemlich froh, dass ich den jetzt endlich gesehen habe und muss auch sagen, der Song Kang-ho macht einen ziemlich guten Job. Also ich finde auch, das ist ein echt toller Schauspieler. Also in Parasite hat er den Familienvater gespielt. Und auch Thomas Kretschmann macht eine ziemlich gute Figur und den sehe ich eigentlich auch mal gern. Also wer nicht weiß, wer der Thomas Kretschmann ist, den kennt man unter anderem aus King Kong. Eichmann, da hat er auch mitgespielt. Also ich fand ihn cool. Mike, da bei dir nicht in die Alex war, was sagst du? Also er hat von mir jetzt einmal 4 Sterne gekriegt. Also ja, dann muss er ja eigentlich wo Alex sein. Ja, dann teilen wir es uns halt. Dann wir so, wenn wir so ausgeschmatzt hätten, dann sagen wir, hey, ja, wir haben eine Überraschung am Schluss. Mindfuck. Also er ist unglaublich gut geschauspielert. Es ist, wie sind wir jetzt das? Eben, weil der Film so schwarz zu beschreiben ist, ohne dass du jetzt eben auch zu viel vorwegnimmst, habe ich ihn eben auch nicht genommen. Aber die Lage ist halt, dass durch das, dass das wirklich eine wahre Geschichte ist und wie das aufzieht ist, dass wirklich das ZDF an bestimmte... Nein, ARD, fast. Was fast ARD? Nein, es war nicht ZDF, der Reporter kommt von der ARD. Ach so, okay. Ja, sorry. Öffentlich-rechtliche. Ich bin ja schon mit dem eingekommen ins öffentlich-rechtliche Fernsehen. Ja, da gibt's ja so viele ARD, da weiß ich schon gar nicht mehr, was ist. Und das verleiht dem Ganzen so eine Authentizität und wie das geschauspielert ist, das macht das Ganze noch viel krasser und es passieren wirklich da ganz schlimme Sachen. Ich habe mir dann auch gedacht, der Film ist ja frei ab 16 und dann schaust du das Cover an und steckst die erste Stunde und denkst, warum ist jetzt der zur Hölle bitte ab 16? Und dann passieren da wirklich ganz, ganz schlimme Sachen. Schön ist das nicht. Aber es ist wirklich dann am Schluss so, es geht dann wirklich auf der Note, auf der er endet, ist wirklich sehr berührend. Also ich habe wirklich am Schluss ein Tränchen verdrucken müssen. Also das war wirklich sehr emotional, die ganze Gaudi. Ja, stimmt. Also ich war wirklich froh, dass ich den jetzt endlich gesehen habe. Und ich glaube, ich werde mir den auch noch für meine Filmografie holen. Ist der irgendwo drin zum Streamen? Der war jetzt vor kurzem bei Prime in die 99-Cent-Deals. Verdammt. Also ich habe gerade geschaut, ist leider nicht nix, was man kennt. Also nix die normaler. Ja, ich wollte gerade sagen, aber normalerweise gibt es eine 50-50 Chance, wenn ein Film bei den 99-Cent-Deals dabei war, ist er wahrscheinlich einen Monat später auf Prime. Also kurzer Info zu Lamp übrigens. Der kommt am 28.04. kommt der raus, offiziell. In Deutschland. Genau, über Koch Media. Und ich glaube nämlich Taxi Driver, warte mal, ich bin nämlich gerade auf der Homepage von denen, Taxi Driver nämlich auch. Nur er lädt Zeiten gerade nicht. So, jetzt hat. Und zwar, ab 23.09.21. Also anscheinend gibt's ihn schon. Genau. Also genau, Taxi Driver ist letztes Jahr rausgekommen und hat aber eben 4 Jahre gebraucht, bis das mal in Deutschland wirklich rauskommt. Ach so, ich dachte, der ist nur auf Streaming. Okay, also als Blu-ray gibt's ihn definitiv. Da kann nämlich zu nur Geld sparen und deswegen hat er gefragt, ob er irgendwo streamen kann. Hast du Mike, weil du leihen wir? Ja, freilich hab ich den. Ja, passt, lass mal aus. Und ich muss ja dazu sagen, es ist, mich wundert es nicht, dass er so lange braucht hat, dass er zu uns kommt, weil er wirklich ein sperriges Thema ist. Und man muss auch viel Untertitel lesen. Also es ist ja da eine Sprachbarriere da zwischen dem Taxifahrer und dem deutschen Reporter. Und aber das ist das gebrochene Englisch, wo es die Untertitel mit dabei haben. Ja. Ja, also man muss schon viel Untertitel lesen. Also ja, außer man kann das Englisch verstehen. Gehst aber du nicht dazu, Kurbi. Ja, Mr. Eisel of Dogs. Eisel of Dogs, Eisel of Dogs. Das war super, da habe ich so viel gelacht mit Eisel of Dogs. Das heißt Eisel, du heißt Eisel. Hallo, seid froh, dass ich Lamp gesagt habe und nicht Lamp. Lampe wie ich. Ja. Eine Lampe hat ich mir angeschaut, gell? Also meine Frau hasst das Untertitel lesen, also irgendwie da was anschauen auf Englisch mit deutschen Untertiteln oder irgendwas geht bei uns überhaupt nicht, weil es sagt, wenn ich lesen möchte, lese ich ein Buch. Und auf das bin ich dann darauf aufmerksam gemacht, dass man sehr viel lesen muss. Okay. Also ich hab's jetzt nicht so anstrengend empfunden, aber du kannst dafür besser Englisch, du hast nichts. Ich kann super Englisch. Vor allem das Englisch, das der Thomas Kretschmann in dem Film macht. Und der Song Kang-ho. Money? Much money?
Ja, und dann war für mich so der Monat endlich mal das Ende von The Office gucken. Da war ich tatsächlich schon seit Anfang des Jahres dran, dass ich mir das Ganze auf Englisch zu Ende anschaue, weil da gibt's ja insgesamt 9 Staffeln. Und bis, glaube ich, Anfang Februar oder 15. Februar, irgendwie entweder das war 15. Januar oder 15. Februar, irgendwann ist ja The Office dann wieder auf Netflix gekommen. Ich habe es mir nämlich davor immer auf Amazon angeschaut, weil ich mal da die Staffeln mal gekauft habe. War ich schon mitten in der 8. Staffel irgendwie, hab mir das Ganze dann auf Englisch angeschaut und fand's dann auch schon mega lustig. Und dann kam das auf Netflix und ich hab mir gedacht, der Schei auf Netflix, ob da vielleicht doch auf Deutsch ist. Und tatsächlich haben die jetzt die letzten Staffeln auch auf Deutsch übersetzt. Ja, ihr habt es ja vorhin gesagt, die kann ja super Englisch, also es wäre jetzt eigentlich überhaupt kein Problem gewesen, aber ich hab's trotzdem genossen, das Ganze dann auch nochmal auf Deutsch zum Schauen. Und zum Verstehen. Und ich muss echt sagen, also The Office, das Büro, ist wirklich eine grandiose Serie, die nur jedem ans Herz legen kann. Ja, die erste Staffel ist ein bisschen zirgert, bis man da in den Humor mal einsteigt, aber dann ist es einfach purer Genuss. Conny, du hast gesagt, du bist auch mittendrin. Ja, ich habe jetzt eine Zeit lang nicht weitergeschaut, ich bin immer bei der 2. Staffel. Ist aber echt so, wie du sagst, die erste Staffel ist ein bisschen, die ist wirklich so zum Druckwohner. Aber wenn man sich dann dran gewohnt hat, dann kann man lachen und es sind lustige Figuren, sie gaffern dann teilweise so geil aus und ja, also ich finde es jetzt, ich habe jetzt schon 2-3 Wochen nicht weitergeschaut und hing irgendwie in der 2., aber jetzt, seit der 2. macht es mir noch mehr Spaß. Ich habe halt, weil, um das, was ich vorhin gesagt habe, wo mein Bruder mir dann, nachdem ich 1000-mal gesagt habe, schau dir jetzt endlich die Office so, jetzt gibt's keine Ausrede mehr, es ist auf Netflix, dann gesagt, ich soll mir das Counter anschauen, habe ich die ganze Zeit auch gedacht, ja, vielleicht, das ist die erste Folge, die sich halt so zeigt, vielleicht auch die 2., die 3. Bei der 5. habe ich mir gedacht, ich bin jetzt dann durch mit der Staffel, ich hab keinen Bock mehr. Ja, und in dem Monat ist für mich auch ganz überraschend eine 2. Staffel von Space Force rausgekommen, auch mit dem Steve Carell. Und die erste Staffel fand ich super. Ich glaube, ich habe das sogar mal in irgendeiner Folge über Lex erwähnt und war da traurig drüber, dass ich irgendwo gelesen habe, dass es nicht weitergeht, aber scheinbar war das eine Lüge. Und ja, also Space Force, für alle, die den Humor von The Office lieben und mögen, auch gerne mal reinschauen. Ist, glaube ich, nicht was für jedermann, weil die Witze vermutlich nicht bei jedem zünden, aber jeder, der einen Steve Carell mag, wird da in den Genuss kommen der amerikanischen Weltraum-Militär-Elite. Also ist die 2. so wie die erste, oder wie? Ja, genau. Ja, die erste war Wahnsinn. Also da bin ich jetzt auch momentan bei der Hälfte, also deswegen, ich weiß nicht ganz genau, ob die 2. Staffel auch mit der gleichen Qualität dann endet. Aber ja, ich finde es einfach super, dass das weitergemacht haben. Da können es auch gern 8 oder 9 oder 20 Staffeln machen. Ja, wenn das Niveau bleibt, ja. Genau, und dann mache ich heute mal so ein bisschen Carney-Style. Ich habe nämlich mir bei The Warlex einen Trailer rausgesucht und ich weiß nicht, ob der Carney vielleicht auch hat. Beim Super Bowl ist ja die Herr der Ringe-Serie als Trailer erschienen und es läuft jetzt mittlerweile bei der Trailer bei Amazon Prime auch rauf und runter. Und ich muss sagen, ja, Leck, das glaube ich vergeigen's. Geil. Also irgendwie, ich fühle mich null abgeholt. Ich finde, es schaut furchtbar aus. Also wirklich, da ist mir ganz weggegangen von so dem alten Herr der Ringe-Feeling. Ja, ich befürchte Schlimmes. Haben wir nicht gesagt, Trailer schauen ist scheiße? Genau. Richtig. Ja. Und dann für mich dann wieder Warleck, wo ich mich gefreut hab. Zwar auch wieder mit so einem unguten Gefühl, weil ich dann auch wieder gesehen hab, oh, Amazon macht da eine Serie draus. Und zwar Fallout wird verfilmt. Das habe ich tatsächlich jetzt lange nicht mitgekriegt und habe mir das öfter mal gewünscht. Da gefällt ich mich drauf, weil das ist eine meiner Lieblingsvideospiele-Serien oder Reihen. Wird bestimmt ganz cool. Da ist jetzt vor kurzem der Walton Goggins, also wenn man den so ausspricht, für eine der Hauptrollen besetzt worden. Cool. Und es wird von den Westworld-Machern gemacht. Also ich glaube, das kann was werden. Ja, da freue ich mich auch schon voll drauf.
Ja, und apropos Trailer, also ich hätte jetzt da vor kurzem schon mal, ich habe wirklich einmal einen gesehen, nebenbei habe ich einen Buben gewickelt und ist am Handy, da war mir ist das Ding losgegangen, das Video da, und dann war das ein Trailer von Halo und den fand ich ganz stark. Ich habe zwar noch nie eine Sekunde gezockt, aber der Trailer war ganz stark. Der schaut cool aus, ja, ich hab's auch nicht gespielt, aber der Trailer schaut ganz cool aus. Ja. Naja, jetzt, oder was? Ja, weiß nicht, wie lange ist denn das her? 14 Tage, 3 Wochen? Ja, länger Nein, ist der nein, Trailer nicht her und die Serie kommt, glaube ich, heuer dann irgendwann aus, aber ist es nicht über Paramount Plus dann? Ja, genau. Ach, eine Serie. Ja, weil Filme gibt's ja schon ein paar und die waren ja eigentlich alle, ich hab's gespielt, die ersten 3 Teile, glaube ich. Es war ja immer ganz nett, aber die Filme waren ja nie so der Knüller. Waren das Animationsfilme oder was? Oder so computeranimiert? Na, jetzt muss ich echt lügen. Also der eine war definitiv ganz normal real, aber oder müsst ihr jetzt googeln, ich hab schon wieder verdrängt. Ich hätte jetzt gemeint, dass das lauter so animiert sind wie die Resident Evil Degeneration und so weiter. Da hat's doch auch so einer ist tatsächlich, aber ich google gerade, ich schau mal, weil einer ist da definitiv real gewesen. Also, was heißt real? Also normal halt. Tatsachenbericht war da, nicht? Einer hat's gegeben, der andere haben wir iPad. Ja, genau. Also, das war auf einer wahren Begebenheit. Ah, doch, schau, Halo Nightfall gibt's mit dem Typen, der Luke Cage gespielt hat. Genau, das ist Nightfall. Aber es war ein Kurzfilm, genau. oder? 30, was ich gerade sage, 30 Minuten, jetzt pass auf. Nein, da gibt's eine normale Blu-ray. Warte mal, ich schaue gerade. Also, weil ich sag gerade, das ist eine Kurzserie mit 5 Folgen. So, jetzt hören unsere Hörer gerade zu, wie zwei gegoogelt wird. Wie Google überlastet wird. Und während die suchen, hau ich noch schnell einen Tipp aussehe. Und zwar läuft jetzt bei Amazon Prime, ist ab jetzt The Trip drin, vom Tommy Wirkola, mit der Naomi Rapaz. Unbedingt anschauen. Es blättert und es ist lustig. Ja, das hast du erst vor kurzem Das war unter von meinen Top 5 Filme von 2021. Unglaublich gut. Ich war Anfang des Monats so ein bisschen auf dem Mike-Trip und hab mir einen Film angeschaut, den du mir empfohlen hast, und zwar The Room. The Room. Mhm. Der ist so ähnlich wie Varium, nur mit einem Raum, der Wünsche erfüllen kann. Ach, das ist aber kein Tipp von mir gewesen. Doch. Na. Du hast den erwähnt. Nein. Da bin ich mir ziemlich sicher. Aber nur erwähnen ist ja nicht gleich ein Tipp. Das ist, wo die mit der, wo die in den Raum kommen und dann halt, ich weiß, was du meinst, aber ich hab ihn nie gesehen. Ich hab den nicht gesehen. Ja, wie? Ich hab den Trailer gesehen und dann hab ich mir gedacht, pfui Teufel, nein. Okay. Aber war der gut? Haben wir den anschauen können? Nein. Ich denke mal, der Trailer war schon unter aller Kanone. Also war der jetzt wie Varium, den habe ich gesehen und den fand ich ziemlich abgefahren. Also Aber die Varium Wahnsinn. war stark, ja. Aber die Room ist scheiße, ja, das. Wenn man auf ganz viel Logiklöcher einfach mal hinwegsehen kann und Spaß an der Idee hat, dass man da einen Raum hat, wo man sich Wünsche erfüllen kann und dann halt ein Wunsch mal so richtig in die Hosen geht. Also wenn Logik, quasi so Logiklöcher wie beim neuen TCM, oder? Gibt's keine. Gibt's nicht eins. Unfassbar. Gibt's keine. Lecher schneidet nur der Leatherface mit seiner Mutter, sag. Also, ich hab am Wochenende da 3 Stunden lang eine Folge drüber geschnitten, wo die 2 Menschen, die sich darüber unterhalten haben, gesagt haben, das ist der beste Film seit langem. Ja. Und sie wissen gar nicht, warum die anderen immer den so schlecht reden. Ja, weil wir 2 Idioten auch Halloween Kills super finden und alle anderen meckern. Also, ich weiß nicht, haben wir blöd oder alle anderen? Nein, Also wenn ich einen Fleischtopf hingesteckt kriegt, dann friss ich ihn halt. Ja, also ich bin auf jeden Fall fertig. Kann Ja, ich. Wie schaut's aus? Verzeih. Danke, Corby. Ja, bitte. Sehr schön von dir. Ich war zweimal im Kino und ich muss mich heute nicht einmal großartig aufregen. Maximal über das, was der Corby sagt, aber ansonsten geht's, weil ich habe nur gute Wolex dabei. Und zwar war ich am letzten Montag in Sneak Preview zum ersten Mal in meinem Leben. Hab ich gewagt, weil ich mir immer gedacht, Lüge. Du Nein, warst war mit noch nie mir in was Sneak Tucker Intel vs. Evil. Das Nein, war da war ich Sneak. nicht dabei, den habe ich nicht im Kino gesehen. Du spinnst? Da war ich nicht dabei, du Vollidiot. Mit wem bist du da fortgegangen? Hallo Schlampe. Oh Gott, ich gehe mal nie ohne die ins Kino. Nein, da war ich nicht dabei. Du bist der Letzte. Der Schmerz war danach noch mal, gell? Alex, Scheiße, aufgebracht. Auf alle Fälle haben wir gedacht, jetzt gehen wir in so eine Sneak Preview und was kriege ich hingeschissen? Check is Forever. Voll geil. Also, wenn man mit Check is was anfangen hat, Kinder und das immer noch im Kopf 12 ist, so wie ich, dann gefällt der Check is Forever genauso wie der ganze andere Scheiß gefallen hat. Die Idioten sind alle knappe 50 jetzt und fühlen sich immer noch geil auf wie 15-jährige Deppen. Also, ich habe viel Spaß gehabt. Sie haben ein paar neue Leute mit am Start.
wo es bei mir ein bisschen die Hoffnung geschürt hat, dass dann weitergeht und halt einfach mit einer neuen Generation. Und die neuen Typen, die sind auch durchweg geile Idioten gewesen. Also kann man sich anschauen. Ein paar Leute im Kino haben nicht so viel Spaß gehabt, die sind nach 10 Minuten gegangen. Habe ich nicht verstanden, weil da ist ja noch nicht viel passiert gewesen nach 10 Minuten. Aber werden schon gewusst haben, was dann. Sollen sie 8 Euro zahlen und dann uns nach 10 Minuten haben, geht es selber schuld. Nach einem Triple Threat, wie darfst du den da bewerten? Also, wir haben auf alle Fälle Trompeten, aber keine toten Tiere und keine Titten. Was? Aber voll, der Chris Pontius, der holt uns sein Gemächt wieder sehr gern und großzügig in die Kamera, das mag er. Aber so kennt man ja. Leider hat er nicht einen Partyboy gemacht, das habe ich ein bisschen vermisst. Auf den hätte ich Bock gehabt. Aber wenn er dann, ich glaube in 2 Wochen kommt er dann bei uns in die Kinos. Wenn es ist Fansatz von früher und Jackass immer schon was abgewinnen habt können, dann geht's ins Kino und schaut sich Jackass Forever an, weil dann habt ihr auch da 1,5 Stunden Spaß mit richtigen, ekligen, nicht so viel ekligen wie sonst, aber viel Idiotenscheiß dabei. Schaust du dann nochmal an? Eventuell, muss man schauen, was so die Kinolandschaft demnächst bereithält, vielleicht gehe ich sogar nochmal ins Kino. Also wenn du den Film Spielberg schaust, sagst mal Bescheid. Da war ich sogar in der Sneak Preview, wo ich ihn gesehen habe. Ich weiß, ich hab's gelesen, wo du das gepostet hast und Thema Kruzifix, hättest du was gesagt. Aber da habe ich leider noch nicht gewusst, dass er das ist. Ja, das haben wir schon gedacht. Aber wenn ich das weiß, dann schreibe ich da, wenn ich wieder auf Phil Spielberg fahre, weil da fahren wir jetzt ziemlich oft hin. Und dann war ich nochmal im Kino und hab's lange nicht geglaubt, dass das wirklich nur passiert, dass ich irgendwann im Kino sitze und diesen Film sehen wird, aber es ist jetzt mittlerweile passiert und ich habe endlich Uncharted, den Film im Kino anschauen können. Und ich liebe ja diese Spielreihe, das ist für mich eine der geilsten Spielreihen, die es gibt. Da ist kein Durchhänger dabei, die sind durchweg nur geil. Und ja, der Film ist nicht perfekt, aber er macht unglaublich viel Spaß. Der Tom Holland und der Mark Wahlberg sind ein geiles Team. Nur lästig, saudumm die ganze Zeit daherin, coole Sprecher die ganze Zeit am Start, aber nicht so, also für mich war es nicht gefühlt so wie das, was man mittlerweile kennt, sondern es war irgendwie ein wenig anders. Ich kann es nicht beschreiben, aber es war einfach ein bisschen anders und nicht so, wie man es kennt. Und sie haben halt wirklich geschafft, dass die Szenen richtig geil vom Spiel in den Film einbauen. Das ist der Flugzeugabsturz, den kennt jeder aus dem 3. Teil. Und wenn er einen Trailer gesehen hat, was es anscheinend nicht macht, aber dann weiß er, dass das vorkommt. Und ich hab einfach gefühlt, als der das gerade selber wieder spielen, als er da über diese Kisten wieder Richtung Flugzeug aufspringt. Das war unglaublich gut gemacht. Und auch ein paar Kamerafahrten, wie wenn er aus dem Wasser rausgeht, der Tom Holland, wenn er sich bewegt, das war alles ganz nah dran an der Figur vom Nathan Drake aus den Spielen. Hat richtig Spaß gemacht und es gibt da, ich glaube, ein Post-Credit-Scene war dabei, damit wird schon ein 2. Teil angeteasert, also bleibt sitzen und ich hoffe ganz stark, dass ganz viele Leute ins Kino gehen, dass wir den 2. Teil auf alle Fälle zum Sehen kriegen, weil, ja, geil, Leute, sage ich. Wie schaut's denn aus, wenn man es nicht gespielt hat? Kapiert man alles? Dann kapierst du alles, ja. Wir haben eine war dabei, die hat die Spiele nicht gespielt, aber die hat auch durchweg Spaß gehabt, weil es ist halt auch ein cooler Abenteuer-Action-Film. Wie stark hat Naughty Dog da die Finger mit im Spiel gehabt? Das weiß ich nicht, wie stark das die mit drinnen waren. Aber also beim Vorspann ist da das Logo mitgekommen und so? Nein, ich glaube beim Vorspann nicht. Das war, glaube ich, sogar gerade mal irgendwo als Easter Egg Aufkleber irgendwo in einem Koffer versteckt, wenn ich das richtig in Erinnerung habe. Okay. Aber sie haben jetzt zum Beispiel, ich glaube, beim Drehbuch oder so, da hat, glaube ich, keiner von denen mitgewirkt, wenn ich das richtig im Kopf habe. Ich werde beim Thema Uncharted nie drüber hinwegkommen, dass der Nathan Fillion nicht spielt. Da werde ich nie drüber hinwegkommen, nie. Wenn wir jetzt eine Folge drüber aufnehmen daten, dann war mein Flop, dass kein Nathan Fillion und Nathan Drake spielt. Das stimmt ja, weil der ist ihm echt aus dem Gesicht geschnitten. Voll. Was eigentlich ganz lustig ist, weil sie spielt der Tom Holland, der schaut ja eh schon aus, als war er erst 15. Und dann gibt es so eine Szene, wo es dann heißt, ja, 15 Jahre zuvor. Und dann ist er noch jünger und dann ist er wieder in der Gegenwart. Und ich habe mir gedacht, das ist doch nicht 15 Jahre davor gewesen, das waren 15 Minuten davor, nicht 15 Jahre, in Gottes Namen. Aber vielleicht hast du dich verlesen. Ja, es kann auch sein, ich weiß nicht. Aber wie gesagt, er ist wirklich bei weitem, ist er nicht perfekt, aber er macht das, was er machen soll, macht er richtig, er macht Spaß, hat für mich den Flair von dem Spiel gut eingefangen gehabt und ich freue mich auf weitere Teile mit denen zwar, weil die ein geiles Leinwand-Duo waren. Und der Mark Wahlberg, die mag ich auch gerne, ist auch ein geiler Tipp. Ja, der kann auch nichts falsch machen. Auch nicht, der kann zwar nicht schauspielern, aber kann er das, was er macht er gut. Aber singen kann er. Hallo? Der Mann ist nicht so ein guter Schauspieler. Also wenn du sagst, der Rock ist ein guter Schauspieler. Ja, genau. Hau ab. Also wie heißt dann in der mit, wo er Kopf spielt, die Komödie? Die etwas anderen Cops ist doch der genial. Sind doch Ja. beide genial. Ja, war gut. Ja, der ist echt super. Der hat wieder mal angeschaut. Ich hab mir den erst vor kurzem wieder angeschaut und hab mir dann gedacht, ja, ich will eine Pause. Lass mich mit dem scheiß Pfau. Vom scheiß Korbi kriegt man nichts mehr als ein Pfau-Emoji geschickt, wenn wir irgendwas wissen mich.
Das sollst du ein 3-jähriges Kind mit seinem Handy spielen. Anscheinend ist es momentan on Vogue, dass man irgendwelche so Szenen bringt, so quasi 15 Jahre zuvor, und dann macht man das ganz peinlich. Das Peinlichste, was ich in letzter Zeit gesehen habe, war bei Saw Spiral, dass man quasi Samuel L. Jackson dann einfach einen Schnurri gezaubert hat, und dann Chris Rock haben einfach das Cap rückwärts aufgesetzt, und das war quasi die Verjüngerung. Also da war der Film schon oberscheiße, und dann habe ich das noch gesehen und habe mir gedacht, jetzt willst du mich komplett verarschen. Ach, danke, dass den Film echt mal einer scheiße findet. Der geht überhaupt nicht. Ich wollte ihn so gern gut sein lassen, weil ich liebe das Saw-Franchise. Und ich habe mir gedacht, nein, der Film muss gut sein. Und dann habe ich mir das erste Mal angeschaut und habe mir gedacht, nein, der war gut. Ich sag nichts anderes. Der war gut, der war nicht perfekt, aber er war gut. Und dann ist er bei uns ja tatsächlich noch ins Kino gegangen, dann bin ich noch ins Kino gerumpelt und dann sitze ich im Kino drin und denke mir so, nein, ich kann es nicht aufrechterhalten. Das geht einfach nicht. Das ist so schlimm, was ich da sehe. Es ist alles so grausam. Und ja, damit meine ich nicht die Fallen. Mir ging's ähnlich. Aber ich glaube, das ist ein anderes Thema. Ja, das ist echt ein anderes Thema. Ich hätte noch ein Warleck eben dabei gehabt, positiv ist, das war The Book of Boba Fett, das hat mir ja unser Sofa-Held halt ein wenig kaputt gemacht, danke dafür. Ja, gern, du, aber ich gern das nächste Mal wieder. Ich hab damit Spaß gehabt, also lass mich bitte in Ruhe. Du, wir reden einfach dann bei der zweiten Staffel wieder, weil vielleicht finde ich die dann auch geil. Aber ganz ehrlich, Mandalorian war viel besser. Da sind wir auf alle Fälle beieinander. Mandalorian war wesentlich besser. Aber Book of Boba Fett hat auch Spaß gemacht. Ja, aber ich freue mich jetzt erstmal auf Kenobi. Ich freue mich jetzt dann auf die Serie, die jetzt dann, wann kommt die jetzt dann im Mai, oder? Ich weiß jetzt ehrlich gesagt gar nicht. Ich muss ganz ehrlich sagen, ich freue mich mittlerweile auf keine Serie mehr, weil oftmals kommt es dann nur in, jetzt wie Walking Dead, es sei jetzt dahingestellt, aber dann darfst du da eine Woche warten, bis der nächste Schmarrn kommt. Da kann die kotzen bei sowas. Echt? Das habt ihr gerade wieder ein bisschen zum Schätzen gelernt. Weil das erinnert mich einfach an früher, wo man wirklich warten hat müssen und man hat sich immer so gefreut auf die nächste Woche, wenn eine neue Folge kommt, und dann ist irgendwann losgegangen, dass eben alles auf einmal da ist. Das ist zwar auch geil, aber mit dem, dass sich das wieder ein bisschen draht hat, das finde ich echt ein wenig cool, weil man hat einfach länger was davon. Das taugt mir. Ich glaube, ich bin zu alt dafür, weil ich hab dann nächste Woche schon wieder alles vergessen, was davor war. Meinst du, hast immer so lange, wird's schnell. Aber so ist man zum Beispiel mit Vikings gegangen. Vikings kam jetzt, ich habe mich total darauf gefreut, und wir haben jetzt 2 Folgen fehlen uns noch, aber wir haben das in einem Stück durchgeschaut. Geil. Ja. Und nicht die ganze Zeit, jetzt müssen wir wieder eine Woche warten. Hey. Also für mich ist das der Tod, das geht gar nicht. Okay. Aber jeder wie er mag. Ich meine, wir warten halt dann 8 Wochen und dann ist wieder komplett. Nein, aber das stimmt schon, wenn du älter wirst, dann musst du alles ausnutzen. Da hast du nicht mehr so viel Zeit. Ja, da kann ich euch zwar schon verstehen. Ja, das ist danke. Sehne Leute wie euch lasst man beim Einkaufen auf 4 an der Kasse, weil ich habt was Besseres zum Warten, weil da weiß man nicht, ob es noch rausschafft, gell? Schön war's. Ich weiß ja nicht, Mike, ob du früher auf Filmbörsen gefahren bist oder so, aber was ich an Bahnhöfe gewartet habe auf den Scheißzug und hab Tage vertrödelt, glaube ich, wo ich am Bahnhof gewartet habe auf Züge, die wo auf Minga oder von Minga heim oder auf Nürnberg oder vom Nürnberg heim gingen, unfassbar. Das, wenn ich heute noch mal hätte die Zeit, unfassbar. Also ich war tatsächlich auf Filmbörsen nicht so wirklich, aber ich habe auch auf Züge mal gewartet oder auf einen Bus. Also das kann man auch ohne Filmbörse machen. Das stimmt, ja. Aber wie war das? Es war doch mal irgendeine Statistik von irgendeinem, was auch immer, ganz schlauen Kerl, der gesagt hat, irgendwie, was war das, ein Drittel oder ein Viertel vom ganzen Leben wartest? Also brutal viel ist das irgendwie, selbst beim Arzt oder was auch immer. Oder beim Arbeitsamt, gell, Conny? Da warte ich heute noch auf Geld. Nix kriegst du. Das ist echt, da macht so arbeitslos selber auch keinen Spaß nicht oder so. Ja, unfassbar. Aber ist ein gutes Schlusswort. Danke, Mike. Ja, bitte. Ich würde sagen, wir sind fertig. Außer es hat, wenn ich noch irgendjemand spontan mal Lecker werfen. Da hätte ich Tausende, aber dann sind wir noch nicht fertig. Na, ich sag dann vielen Dank an Mike, unseren Sofahelden, der uns heute beehrt hat. Das war cool, dass du da warst. Hat Spaß gemacht mit dir. Ja, vielen Dank, dass ich eingeladen worden bin. Also das ist super geil. Ja, sau cool. Und dann auch danke an meine 2 Kollegen, unseren Mike, das ist also ein Sofaheld. Ja, Vollgas. Und der Cory, danke, schön, dass du da warst. Ja. Der richtige Sofaheld Mike sagt uns vielleicht noch schnell, oder unsere Hörer noch schnell, was wir mit unserem Kanal machen müssen. Du weißt das, was man tut, oder? Du meinst einfach die Folge anhören und dann ignorieren, weil es so scheiße war, oder was meinst du? Ja, aber davor sollten sie es noch liken und teilen und Entschuldigung. kommentieren. Nein, warte mal, das waren die anderen. Entschuldigung, ich habe jetzt das total verwechselt. Genau, also das waren alle anderen Podcasts. Natürlich unbedingt sofort alle T-Shirts bestellen. Natürlich immer abonnieren, immer das Like geben, auf jeden Kanal, sogar auf Telegram und keine Ahnung, wo ihr ja überall seid. Tut mir leid, ich habe meine Hausaufgaben nicht gemacht. Aber Telegram sind wir bei dem Veganer mit vertreten.
Das passt einwandfrei. Kennt ihr eigentlich das Büdel mit der Pfanne, wo 6 Fleischpflanzel drin sind? Und drüber steht russisch Boulette und drunter steht, einer davon ist vegan. Großer Gott. Der ist flach. Der ist mega flach, aber ich hab Tränen gelacht, wo ich den neulich gekriegt habe von einem Spätzle. Ich hab mich so kaputt gelacht. Nee, aber also jetzt alle abonnieren und auf alle Fälle anhören. Mich hat's gefreut, dass ich da war. Vielen Dank, jederzeit wieder und das nächste Mal in Vilsbiburg. Also das jetzt nächste mal so offline. Kino Vilsbiburg, sage ich auf alle Fälle Bescheid. Und wenn es bei uns fertig seid mit sämtlichen Glocken drücken, dann besucht natürlich auch die Sofahelden auf einer Website und schaut es euch an. Liebend gern. Genau. Haben wir uns da. Und ansonsten hören wir uns zu die Wolex im März. Danke fürs Zuhören und bis bald. Servus und Habidere. Servus. Auf Wiederhören.